Halli, hallo, halli, hallo und herzlich willkommen zu meinem ersten kleinen Livestream. Also eigentlich meinem zweiten. Ich habe mal schon mal einen gemacht aus der Küche, aber das mal so richtig am Schreibtisch mit Cam und einigermaßen guter Beleuchtung und so und Chat. Ich hoffe, es funktioniert. Ich habe vorhin nochmal alles getestet. Wer gerne mitchatten, darf das liebend gerne machen. Bei YouTube und Twitch kann man live mitchatten und interagieren mit mir. Und wenn mal irgendjemand ein Lebenszeichen von sich geben kann, dann kann ich mal schauen, ob das hier alles funktioniert. Hoi Daniel, yes, scheint zu funktionieren. Hello Mr. Eluvati. Wir sind früher zusammen in die Schule gegangen, oder? Ich habe mir eine kleine, zack, Eltoni Mate mitgenommen aus dem Coop. Ja, das stimmt. Ah, oh, Allah, sehr gut. Ja, ich glaube, du bist ein bisschen mehr im Gaming und Streaming-Ding drin als ich. Ich bin ein bisschen late to the party. Ein bisschen so Corona verspätet bin ich da am Start. Aber nein, ich habe noch eine lustige Geschichte. Ich habe gestern, ja, also ich habe gestern das postet online und er hat der Matteo das logischerweise gesehen, mein Podcast-Co-Host. Und er hat einfach gesagt, bitte spiel einfach auf keinen Fall GeoGuessr. Aber eigentlich liebe ich GeoGuessr, weil das ist eigentlich das perfekte Spiel für mich. Aber ich bin einfach viel zu spät auf den Trend aufgestiegen. Und jetzt ist es wie zu spät, noch anzufangen, jetzt ist es nicht mehr cool. Aber ich würde trotzdem irgendwann gerne mal noch ein bisschen GeoGuessr spielen. Ich denke, so eine GeoGuessr Bahnhof Karte oder etwas aus Bern, von der Stadt oder vom Kanton Bern oder so. Das wäre nämlich schon noch lustig. Ja, und ich habe da ganz viele Sachen. Schaut mal, ich kann da auf die Knöpfe drücken und dann passieren Sachen. Ich sieht zum Beispiel so aus. Oder so. Oder wir können zum Beispiel auch, I don't know, wir können ja mal schauen, was dann bei Twitter so läuft. Dann sieht es zum Beispiel so aus. Bin ich da eigentlich noch live? Ah ja, es funktioniert. Genau, aber ich will gar nicht lange um einen heißen Brei herumreden, sondern ich würde sagen, wir können mal in ein kleines Game reinspringen. Jetzt habe ich das natürlich professionell, wie ich bin, überhaupt nicht vorbereitet. Ich war ein bisschen im Stress gewesen. Wir hatten noch ein Shooting beim Arbeiten. Und dann bin ich schon fast ein bisschen spät heimgekommen und jetzt habe ich gar nicht getestet, wie das mit dem Sound und so geht. Das müssen wir jetzt schnell ein bisschen ausprobieren zusammen. I don't know if it's sending, aber du bist recht leislich. Oh. Ja, das können wir natürlich noch ein bisschen aufpumpen. Das machen wir gleich analog hier am Focusrite. Ist jetzt besser? Hallo? Das Focusrite leuchtet zwar schon rot. Ich kann gerne mal jemand schreiben, ob es jetzt besser ist oder nicht. Nein. Ah, oben ist 0. Ich habe mir gedacht, wenn man jetzt über die rote Linie übergeht, ist 0. Aber wenn natürlich oben 0 ist, dann haben wir schon noch ein bisschen Spielraum gegen oben. Kann man da hier noch ein bisschen lauter einstellen. Einen Moment. Einen Moment. Lautstärke hier. Jetzt ist um einiges besser. Sehr gut. Wir müssen vielleicht noch ein bisschen, ja, jetzt mal noch ein Dezibel hinzugefügt. Hallo! Gut. Ja, voll. Jetzt wollte ich eigentlich testen, wie das da funktioniert. Mit Cities Skylines. Also wenn du neben dem Mikro bist, hört man die nicht. Das ist ja ein klassisches Problem, das kennen Küchenkästchen-HörerInnen zu Genüge. Das Problem. Ich denke, wir können Cities Skylines spielen. Oh, das ist jetzt natürlich nicht so eine schöne Ansicht, wenn man da so den Tunnel hat. Ich tu mal auf Spielen drücken. Und jetzt kann ich den Chat gar nicht mehr lesen. Das hat jetzt natürlich wieder keiner bedenkt. Hey, ich muss da schnell den Chat separat auftun. So, jetzt könnt ihr mal schnell sagen, wie das so vom Sound ist, ob ihr das Spiel hört oder nicht. Nachher müssen wir eh noch mit der Cam und so noch mal schnell schauen. Ich bin so ein Anfänger, ich habe seit 100 Jahren keinen Windows-PC mehr. Ich habe jetzt die ganze Zeit mit Mac gearbeitet und ich habe noch immer einen Mac. Aber jetzt habe ich seit langem wieder, seit auch fast 10 Jahren oder so, wieder einen Windows-PC gekauft und ich muss mir alles wieder ein bisschen gewinnen. Ich glaube, es sieht gar nicht so schlecht aus. Vom Sound können wir noch ein bisschen Leute das Spiel, oder? Hey, Moment, jetzt muss ich da schnell den Chat auftun auf dem iPad. Das ist schwierig mit dem Streamen. Da muss man richtig multitaskingfähig sein. Ist irgendjemand von euch extra wegen der Cities Skylines da? Weil wenn ja, dann werde ich euch enttäuschen, weil ich bin ein unglaublich schlechter Cities Skylines Spieler. Aber ich probiere es jetzt trotzdem einigermaßen herzubekommen. Es ist meistens so, dass ich meine Stadt innerhalb von der ersten Stunde oder so in Sand setze, wortwörtlich, und ich meistens dann kein Geld mehr habe. So, jetzt muss ich das hier noch ganz schnell auftun. Ich komme gleich wieder. Ich kann ja nochmal schnell zurückwechseln. Moment. Oh, jetzt kommen wir da wieder nicht raus. So. Spiel Lüter do Bueno. Da bist du nicht der Einzige. Wo nicht kann Cities Skylines spielen oder wo das mit dem Streamen nicht wirklich kann. Oh Gott, jetzt muss ich noch Google-Dings machen. Ja, Cities. Ja. Aber ich spiele es mega gerne. Ich finde es, das macht mir mega Freude, aber das ist ein bisschen schwierig. Ah, Emojis werden nicht so schön dargestellt. Da steht nur Good Vibes. Aber hallo Chris. Merci für deine Good Vibes. So, jetzt. Kann mal irgendjemand etwas schreiben, damit ich anschaue, ob das funktioniert. So kann man auch ein Engagement sich erarbeiten, natürlich. Der Chat wartet auf neue Nachrichten. Test. Ah ja, funktioniert. Ey, wunderbar. Was hat er gesagt? Sorry, spiel ein bisschen lauter. Hä? Vielleicht so. Plus ou moins. Können wir schnell reinhören. Ich habe Cities Skylines abgeladen und ich habe etwas Cooles gefunden, und zwar das da hier, eine Karte von der Stadt Bern, aber ohne Stadt Bern, und die bauen wir jetzt neu da drauf und ich denke, wie wollen wir das nennen? Ich habe zuerst gedacht, The New New Bern, wegen dem Laden von Manili und dem Greis. Aber ich habe gedacht, vielleicht nennen wir es einfach Bern 2.0. Bern 2.0. Wer ist für Bern 2.0 oder lieber der New New Bern? Wir nehmen den New New Bern. The New New Bern. Natürlich all caps. Wir sehen die Karte nicht. Oh! Oh! Das habe ich natürlich vergessen umzuschalten. Da! Wir sind da! Bei Cities Skylines in meinem New New Bern. Da hier ist die Bern-Karte. Da ist die Altstadt für die, die nicht aus Bern sind. Klassiker, ja. Das macht mich ein bisschen nervös, dass du hier im Chat bist, weil ich weiss, dass du Ahnung hast von all diesen Sachen. Und ich eben nicht. Aber schaut mal, hier ist die Aare. Und dann geht es hier um die Altstadt drumherum. Da ist die Lorraine, da wohne ich. Und dann geht es da in die Elfenau, Tiefenau und Blablabla. Und dann geht es da in die Pampa hinten. Der New New Bern, würde ich sagen. Ressourcen sieht schon mal ganz schlecht aus, aber es hat immerhin viele Agrargebiete. Erz hat es Käse, Öl hat es Käse, egal, wir wollen eh kein Erz. Sally, das gar nicht ausgeht, einfach mit Dirt Roads anfangen und Grid. Ja, ich weiss, das ist so der Pro-Gamer-Move. Aber ja, ich weiss nicht. Und dann habe ich hier noch ein European Theme. Habe ich noch runtergeladen mit so ein paar Sachen, so ein paar Häuser und so solche Geschichten, damit es ein bisschen mehr nach Europa aussieht. Aber ich würde sagen, ah, wie kann ich? Fuck, ich glaube, ich habe mal noch in den Einstellungen da den Cheatcode wegen dem Geld rein da. Wo kann man das wieder rausnehmen? Nicht Systemeinstellungen, oder? Inhaltsverwaltung. Unbegrenzte Erde. Du hast nicht eingeschaut, oder? Ah, hier alle freischalten. Aus. Ich glaube, das ist im Fall gar nicht schlecht. Wenn wir mal ab. Oh. Oh, jetzt habe ich irgendwie so gedrückt. Oh oh. Oh. Ich glaube, jetzt landen wir im falschen Spiel. Entschuldigung, müssen wir nochmal schnell neu starten. Müssen wir nochmal schnell neu starten. Mit dem Sound und so ist gut. Oder gibt es weitere Reklamationen? Ich liebe das kleine Vögel hier. Wie heisst es? Hat sogar doch einen Namen. Die Tweak. Sound ist tiptop. Wunderbar, wenigstens etwas. Bin ich froh, dass ich nach über jetzt 150 Podcast-Folgen immerhin den Sound hierher bekomme. Das ist schon mal ein Anfang. Platzieren Sie Ihre Abwasserrohre immer hinter den Wasserpumpstationen. Ja, das weiß ich, denke. Also bitte. Ah, City Skylines braucht immer so ewig zum Laden. Oh. Geil. Ist es ein neues Spiel? Nein, ich glaube nicht. He? Egal, wir machen nochmal, ich glaube, jetzt ist nämlich die andere Map, die mir nicht so hat gefallen. Spiel verlassen zum Hauptmenü. 14 neue Bäume. Boah, das brauchen wir. Ja, ich glaube, alle DLCs außer Airports. Airports habe ich noch nicht, aber Airports wollte ich natürlich aus politischem Prinzip nicht haben. Nein, vielleicht. Du Gamer, du willst nicht ein Among Us gamen mit mir. Ey, vielleicht später. Hättest du Lust auf Among Us? Ich wollte jetzt schnell ein bisschen den New Burn anfangen bauen. Den New Burn mit Europe Theme beginnen. Voilà. Ja, Among Us könnten wir wirklich spielen. Das ist etwa ähnlich im Trendfaktor wie mein GeoGuessr-Dings. So, jetzt. Schauen wir doch mal. Mein Plan, meine Idee wäre eigentlich, so eine coole Stadt wie möglich zu bauen. Und für mich wäre eine coole Stadt eine, wo nicht überall Autos rumdüsen. Und ich weiss, da braucht es ein paar Mods. Ich habe jetzt auch schon mal einen runtergeladen, aber wir fangen jetzt einfach mal an und bauen mal alles ein bisschen auf. Und dann schauen wir mal. Ich nehme mir immer vor, mega schöne, strukturierte Städte zu bauen. Und nachher baue ich einfach irgendetwas mit so komischen Brücken über alles drüber. Und ach. Ich finde, es sind noch andere Leute. Ja, das glaube ich schon, dass du noch andere Leute findest, zum Among Us zu spielen. Aber ich bin wirklich schlecht im Among Us, das ist ein bisschen das Problem. Broken Assets, ja, das fährt ja schon mal super an. Aber ich glaube, das ist nicht so schlimm, die lassen wir mal. Das ist doch die gleiche Map. Egal, die nehmen wir jetzt. Da sind wir. Und wir fangen auch schon gleich an. Mit da, wo eigentlich die Altstadt ist. Genau hier wäre eigentlich der Bahnhof. Wir haben hier eine kleine... Ein Highway, glaube ich. Genau. Da haben wir irgendwo einen Bahnanschluss. Hier ist ein Bahnanschluss. Hey, das ist sogar einigermaßen realistisch, weil da kommt ja wirklich der Zug. Das ist quasi Zwankdorf. Und hier kommt so der Zug her, Wylerfeld, Lorraine, in die Stadt über. Das ist ja eigentlich mega realistisch. Aber das hier ist natürlich klein, das stimmt natürlich nur so halb. He. Ah, hier haben wir auch Bahnanschluss. Nice. Aber, also, jetzt bin ich mir eben vorhin belehrt worden, dass man nicht solche Strassen bauen soll, sondern Dirt Roads. Weil die sind günstiger. Ich bin geflasht, dort wohne ich irgendwo. Ja, voll. Ich gehe. Zack. Genau, Dirt Roads. Wir haben ja hier eh kein Highway, oder der Highway ist ja da vorne. Und die kommen ja hier schon so auf eine normale Straße rein. Darum würde ich sagen, also können wir... Ah, hier können wir so etwas bauen. Das wäre natürlich noch schlau. He? Kommt so eine... Schon ein bisschen högerig da. Können wir doch so... Dann gehen wir so... Über. Zack. Und jetzt... müssen wir da natürlich so noch eine Anschlussstraße bauen. He? Das ist One Way. He? Also müssen wir von hier nach hier. Und von hier nach... Schau, da haben wir es schon. Das ist jetzt natürlich seich. Aber... Vor allem ist der falsche Weg rum. Oh Gott, ich habe schon so lange nicht mehr... City Skylines habe ich aber auf dem Mac auch gespielt. Wie machen wir jetzt das nochmal? Ihr seht, ich bin wirklich blutiger Anfänger. Zack. Ah. Oh Gott! Ich bin schon heftig am Drehen. Machen wir doch Entfernung zu gering. Wie machen wir das schlau hier? So, jetzt haben wir das. Wenn wir da so eine Runde drumherum machen. Nein, es muss doch irgendwie, wenn wir da mit denen. Das weg da. Irgendwie gehen. Das ist Seich da! Heila Donnerseich ist das. Das ist so eine Highway Exit Road, oder nicht? So schafft man so, dass keine Autos in die Stadt fahren. Ja, das ist ja mein Ziel. Eigentlich würde ich hier am liebsten ein grosses Parkhaus herbauen. Vielleicht komm, wir machen jetzt trotzdem da mit der Dirt. Hast jetzt doch keine Dirt Road? Egal. Die ist aber gar nicht mal so schlecht. Ah, so. Ah. Vielleicht können wir ja irgendwie. Voilà. So. So viel zum Thema schön bauen. Das ist ein Problem, da kümmern wir uns später drum. Jetzt bauen wir, wie das der Chris vorhin schon richtig gesagt hat, bauen wir natürlich ein Grid. Wir sind natürlich schlau und wir wissen das. Jetzt müssen wir das Dings wieder nicht tun. Wir können einfach, du musst auf alle drücken. Wir wissen natürlich, dass das am effizientesten ist, damit wir da so am meisten Dinge können verbauen. Und jetzt machen wir hier so. Und so. Machen wir das so und ich glaube, richtigerweise würde man das jetzt abzählen. Aber abzählen ist für Anfänger. Und jetzt kann man doch irgendwie kann man doch das umstellen. Wegen dem Verkehr. Verkehr. Kann man doch irgendwie die Kreuzung. Verkehrsrouten hier, Kreuzungen. Und zwar wollen wir Stoppschilder an- und ausschalten. Ampeln an- und ausschalten. Ja, das wollen wir eigentlich. Aber wie macht man denn das? Ist das, weil ich da noch die Straße ausgewählt habe? Kreuzungen. So, voilà. Dann machen wir hier ein Stoppschild und hier ein Stoppschild. Und da hinten machen wir auch mal ein Stoppschild. Dann ist hier immer freie Fahrt. Freie Fahrt für freie Bürger. Innen. Gut. Also. Erreichen Sie einen Meilenstein? Ja, eins nach dem anderen. Gott, ist schon wieder ein Stress hier. Das hätten wir gescheiter mal ein bisschen geglättet. Vorher sieht es ultra scheiße aus. Egal, fangen wir mal hinten an. Was brauchen wir? Wasser und Strom. Ohne Wasser und Strom ist schon mal schwierig. Aber in Bern sind wir, Bern ist natürlich bekannt für eine unglaublich gute Wasserqualität. Und das wollen wir natürlich nutzen. Voilà. So. Dann machen wir eins hier. Und da ein Abwasserrohr da hinten mal. Für den Anfang. Und jetzt, wenn wir die da connecten, dann bringen wir die da rauf zu unserer Stadt. Dann machen wir so. Top, top Job. Und was wir jetzt noch brauchen, ist Strom. Jetzt ist eigentlich das Ding. Das Ding ist jetzt, dass ich eigentlich ja gerne auf Windkraft würde setzen. Aber es geht sogar. 8 Megawattstunden. Vielleicht können wir da hin. Machen wir doch hier eins. Das geht eigentlich noch. Vielleicht wechseln wir dann mal auf Kohlekraft. Bin mir nicht so sicher. Eigentlich entspricht das nicht meinen Prinzipien. Aber das Gameplay ist leider ein bisschen so ausgelegt, dass man das fast muss. So, Windturbine platzieren, genau. Machen wir mal eine. Sind die schon connected? Das ist ja super. Dann können wir jetzt hier da zu dem anderen. Und dann machen wir eins. Ort ist bereits belegt. Ja, von was denn? Ja, Eiland shoppt er nochmal. Und voilà. So. Gut, ist jetzt maximal unschön, aber jetzt ist natürlich wichtig, oder, dass wir da zuerst mal ein bisschen Wachstum bekommen. Oder Wachstum, Wachstum, Wachstum. Wachstum ist alles. Jetzt, wie kann man das machen? Hier so. Jetzt würde ich eben sagen, machen wir hier vorderste Reihe. Hier machen wir Commercial. Dann machen wir dann hier auch Commercial. Wegen dem Lärm. Das ist natürlich wichtig, weil die Leute reklamieren immer wegen dem Lärm. Und darum machen wir hier Commercial. Was ich jetzt noch komplett ignoriert habe, ist das Industriegebiet. Da müssen wir dann auch irgendwie noch ein Plätzchen dafür finden. Aber jetzt fangen wir einfach mal so an. Und hier können natürlich jetzt unsere Leute einziehen. Unsere neuen Bürgerinnen und Bürger von the New New Bern. The New and Better and Improved Bern. Ja, hier wird wahrscheinlich niemand wohnen. He? Das könnten wir eigentlich wieder entzonen. Wie entzont man etwas? Oh Gott, hier, mit dem. Voilà. Gut, also jetzt drücken wir mal auf Start. Jetzt geht's los. Zack, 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 zack. Jetzt schauen wir mal, ob jemand einzieht. Und ob das verdammte Windrädchen da funktioniert. Oh, es dreht. Und da unten hast du Strom, Kollege. Yes. Und dann kommt der Strom auch da rüber. Und dann schauen wir doch mal, ob jemand im Sinn hat, hier ein Häuschen zu bauen. Jetzt müssen wir natürlich, kann man das noch nicht? Kann man noch nicht? Ah doch, hier Budget. Das können wir jetzt mal ganz runterdrehen. Weil wir haben ja noch eigentlich kaum jemanden, der hier wohnt. Und dann kann man natürlich nicht zu viel Geld verlieren. Jetzt sind die natürlich am komplett anderen Ende der Stadt am Bauen, wo ich keinen Strom her hatte. Das war natürlich nicht so schlau überlegt gewesen, aber schaut euch mal die schönen, herzigen europäischen Häuschen an. Das ist ja der Wahnsinn. Aber jetzt, ihr könntet ja jetzt ein bisschen da rüber bauen, genau, und dann gibt es schon Strom früher oder später. Macht das so einen Lärm? Ist das das Windrad? Hört ihr das auch? Es macht so. Oh, nein, jetzt sehe ich den Chat nicht mehr. Kann man das zu zweit spielen? Nein, leider nicht. Also, ich glaube es einmal nicht. Willst du gerne City Skylines spielen? Du kannst sonst gerne runterkommen und vorbeikommen. Dann können wir es so spielen. Wupp, wupp, der Ben ist auch da. Hello Ben. Merci fürs Einschalten. Ich bin in einer Phase, wo man noch alle Leute separat muss begrüßen muss, damit sie nicht davor rennen. So, jetzt soll es den Stromanschluss geben da hinten. Jö, schau mal, was das für ein herziges kleines Häuschen ist. Da würde ich auch gerne wohnen. Mit so vielen Bäumen drumherum. Oh, jetzt, voilà. So, also eben schon die ersten kommerziellen Nutzungen finden da statt. In unserem Städtli, in unserem neuen Bern. Und es geht los. Es sieht ehrlich gesagt mehr so aus wie so eine amerikanische Wohnwagensiedlung im Moment mit diesen Dirt Roads und so. Aber egal, was haben wir da für ein Lädeli? On Furniture und Ice Cream. Okay, aber die irgendwie nicht das European Theme, oder? Die sehen irgendwie sehr komisch aus. Oh mein Gott, hallo alle! Ich habe den Chat nicht angeschaut und nicht gecheckt, dass es du bist. Oh, schau, meine Kollegen und Kolleginnen und Freunde und Freundinnen sehen sich da im Chat. So, jetzt müssen wir so etwas wie ein Industriegebiet bauen. Ich würde jetzt sagen, eigentlich würde ich das hier schon gerne so ein bisschen für die Altstadt und so aufbewahren. Vielleicht können wir so gegen hier rüber. Was wäre hier in echt? So Inselspital und so wäre das doch irgendwo hier. Können wir so ein bisschen in die Richtung bauen. Ich bin Fan von Streamer Dani. Merci vielmals. Dann können wir hier irgendwie so ein bisschen ein Industriegebiet bauen. Und nachher können wir uns dann mal dieser komischen Scheißstraße widmen. Aber jetzt tun wir zuerst mal noch die Sache da weiterbauen. So. Machen wir wieder die Dirt Roads da, he, mit Pro Gamer Tipp. So, voilà. Ist wieder wahnsinnig schön hier. He? Aber das ist jetzt egal für den Moment. Kannst du ein Häuschen bauen? Ich will eins bei Aare. Ja, aber zur Aare haben wir es noch nicht geschafft. Das ist, also, ich wollte jetzt nicht sagen, es ist ein schwieriges Game, es ist eigentlich nicht so schwierig. Aber am Anfang muss man immer ein bisschen vorsichtig sein, weil einem schnell das Geld ausgeht. Darum muss man immer ganz vorsichtig Schritt für Schritt vorgehen. Und darum wachsen wir jetzt mal ein bisschen als Bern-Bern. Und dann können wir dann auch da die geilen, teuren Villen Aare bauen. Aber hier ist natürlich urstotzig, das ist ein bisschen unrealistisch. Oder so felsig ist das ja nicht in Bern. Aber dann schauen wir dann. Hier können wir dann schon irgendwie so ein paar teure Bonzenvillen bauen, habe ich eben auch gedacht. Und hier müssen wir natürlich dort Brücken bauen. Ah, alle hier, kommt dir das bekannt vor? Da unten. Oh, da haben wir noch ein Stromproblem. Hä, der sind ja am Strom. Oder ja, haben wir zu wenig Strom? Haben wir schon zu wenig Strom? Ei, ei, ei. Vielleicht können wir das mit dem Budget aufpumpen. Strom, so. Schauen. Hier, Strom. Ah, voilà, jetzt. So. Natürlich, wenn es nicht windet, gell, das ist ein das Problem. Wenn es so ist, ist es zu laut. Mit dem Sound. Ich bin noch nicht sicher. Hui! Voilà, und da hinten haben wir schon die ersten Industriesachen. Eine Eiswürfelfabrik, oha. Schon ein bisschen laut. Also warte, dreh jetzt schnell ein bisschen runter. Und vielleicht käme noch ein bisschen rauf. Oh, was ist das hier für ein komischer Balken? Da der pinke Balken, der sollte eigentlich nicht da sein, Freunde. Mal ein bisschen leislicher. So. So, irgendwie. Was ist das? Was ist das? Facecam. Background. Aha, warte. Voilà. Sieht doch viel schöner aus so. Seht ihr da alles, was ihr müsst sehen? Mehr oder weniger, he? Nicht genug Wasser. Oh. Wir haben vergessen, die Wasserleitung da über zu legen. Aber das machen wir natürlich jetzt gerade. Zack. Zack. Besser. Wunderbar. Gut. Ich weiss, seid ihr so, eine Eiswürfelfabrik ist schon das, was die Welt braucht. Ja, genau. Was haben wir sonst noch so für Industrie? Wir können mal schauen. Ah, das ist die Eiswürfelfabrik. Kartonfabrik. Bekleidung GmbH. Wie angegossen GmbH. Kartonfabrik. Wie angegossen. So. Jetzt hat er die da auch Wasser haben. Dann können wir mal loslegen. Aber mein Plan mit, dass keine Autos da durchfahren, funktioniert im Fall noch easy gut. Weil ich muss ehrlich gesagt sagen, ich habe bis jetzt nicht manches Auto gesehen. Wo sind die? Habe ich irgendetwas eingeschaltet oder so, dass es keine Autos gibt? Nein. Oder schon? Nein. Egal. Habe ich das Spiel verpackt, vermoddet. Man sieht halt den Chat nicht. Möchtet ihr gerne den Chat sehen? Ich habe das jetzt gar nicht eingebaut, dass man den Chat sieht. Soll ich das machen? Das ist eigentlich noch schlau, hä? Also warte, ich komme gleich wieder. Uno. Uiuiui, das mit diesen Knöpfen. So, ich baue das ganz schnell um. Ganz schnell bauen wir das jetzt um. Ah, das kann ich jetzt schlecht umbauen. Muss ich trotzdem schnell da. Gaming. Ich muss noch ein bisschen rauf vielleicht. Und dann machen wir da oben den Chat. Ein Moment. Chat. So. Uiuiui. I don't know, ich habe legit noch nie einen Stream geschaut, das braucht. Ich weiß nicht, ob man das braucht, dass man den Chat sieht. Doch, das ist schon noch cool. Wenn ihr da einfach so freudig mitchattet, Dann macht das Spaß. Dann können wir doch das gerne da rein tun. Machen wir so. Ich habe das Gefühl, dann sieht man alles immer noch ein bisschen. Hä? Tipptopp. Ich tu mal schnell noch nebenbei da schauen. Jetzt lassen wir das mal ein bisschen wachsen und gedeihen. Oi, da ist schon eine hure Bonze eingezogen. Schau mal. Gebäude. Nein. Irgendwo kann man doch schauen, wie ungebildet. Sind zwar alle ungebildet, aber schau mal, was die für ein Haus haben. Das ist ja nicht nichts da. Und dann, im Industrieviertel, da rauchen zum 8. Ja, wirklich keine Autos, hä? Ist dir das aufgefallen? Irgendetwas mache ich falsch. Angehende Verbindung benötigt. Da kommen sie ja. Schau mal. Jetzt kommen sie alle auf das Mal. SUV. Ja, also du kommst auf jeden Fall mal auf Future Victims of Communism Liste. Da fahren sie, schau da, ich bin mit dem Piaggio unterwegs. Da kommt er. Ja, das ist doch gut, das funktioniert einigermaßen. Ein historisches Gebäude, schau mal. Wir haben schon ein historisches Gebäude. Die wir doch die da, die Eckhäuser, die finde ich nämlich actually noch schön. Ich glaube, die würde ich wirklich als historische Gebäude nehmen. Und da kommen ganz viele Leute. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Und wir sind sogar schon im Plus. Wir sind schon am Geld verdienen. Das ist doch schon mal ein Anfang. Jetzt wollte ich eigentlich schauen, was der Stream so macht. Hey, Moment. Da bin ich ja gut. So. Hey, das ist ja mega gut platziert. Da können wir ja loslegen. So. Ah, soll man lieber auf Twitch schauen oder YouTube? Ja, das ist mir eigentlich so lang wie breit. Ich habe es das so eingerichtet, dass man Twitch und YouTube kann mitchatten. Und hier im Chat, da oben, wird beides angezeigt und ich kann beides mitlesen. Twitter kann ich leider nicht mitlesen. Die wollen ein bisschen zu viel Geld da, die Restream-Firma. Aber jetzt schauen wir mal, wie viel kostet der Fisch? Jeden Cent umdrehen. Voilà, oh, da steht schon. Ist die Person da Panne? Ah, nein, ist parkiert. Und langsam geht schon die Sonne unter. In unserem schönen neuen Bern. Kehrt zur Einrichtung zurück. Mal schauen, wo der herfährt. Na, der fährt auch ins Ausland. Schau mal. Ja, schau, der biegt da ab und dann geht es da los. Tschüss. Tschüss, kleiner LKW. Mal schauen, wo du herfährst. Nein, nein, bleib hier. Bleib hier. Ah, so. Der geht in die Kastanienresidenz. Wo ist echt die? Ah, voilà, hier. Da ist er. Da. Dexter Brown. Ich glaube, haben wir noch... Wir haben schon noch... Hier haben wir noch ein bisschen... Das soll da langsam ein bisschen wachsen. Wenn wir da mal gegen unten anfangen ausbauen. Richtung Aare zu. Jetzt haben wir das zwar noch nicht ganz perfekt genutzt, aber ich bin da bei so Sachen nicht so ein Tüpfelscheisser. Darum nehmen wir das, wie es kommt. Tun wir hier noch ein bisschen Residential einzäunen. Wahnsinnig krumm. So. Ah, definitiv Twitch, den kann ich noch am Handy rumdrücken. Ja, auf jeden Fall. Also das, was für euch besser geht. Ich bin noch nicht so ein grosser Streamer, ich muss noch nicht so grosse Videos machen, so I'm gonna change to YouTube or to Twitch. Oh, no, ich hab mir geschrieben, Privatfeedback. Oh, danke vielmals. Morgen fahre ich übrigens auf Hamburg zur Noe. Heute ist quasi mein letzter Abend in der Schweiz. Ich habe mir eben fest vorgenommen, wieso hat es jetzt hier so weißes Licht und hier so gelbes? Habe ich nicht die gleiche Straße genommen, hä? Aber ist eigentlich noch gut. Weil das ist ja eh hier Industriegebiet. Da kann man das unterscheiden. Sorry, aber findet die Musik eigentlich auch so schrecklich wie ich? Kommt denn noch? Was kommt denn noch? Nice. Findest du so nice, die Musik? Also, dann lasse ich sie. Ich hätte auf etwas anderes sollen switchen. Ui, ich gehe nächsten Montag auf Hamburg. Sehr cool. Ah stimmt, du bist ja mega oft schon zu Hamburg gewesen, das hast du mir erzählt. Ja, ich habe mega Freude, dass ich jetzt so oft zu Hamburg kann sein kann. Das Fakt sehr. Jetzt gehen wir hier. Ich nehme das aber nicht so realistisch mit den Wasserleitungen. Bam, so. Oh, da hinten hat einer keinen Strom. Oh. Haben wir wieder zu wenig Strom? Ja, wir sind da. Wir sind im schwierigen Bereich. Aber wir pflanzen da einfach nochmal ein zweites her, würde ich sagen, für einen Moment. No, ich habe sehr viel Freude, dass ich so oft Hamburg bin, ja. Ah, zur Neuigkeit ist nice, nicht Musik, ja. Ja, das ist ja so. Wie können wir die mal abschalten? Keine Ahnung, ich bin auch nicht wahnsinnig Fan davon. SimCity hat bessere Musik gehabt. So viel kann ich sagen zu dem. Aber Musik gibt ein bisschen Background Noise. Ja, ich denke, ja, nein, ich muss ja dann noch ein YouTube-Video aus dem schneiden. Das ist ein bisschen professional und so. Darum ist es vielleicht besser ohne. Ich schnurre einfach die ganze Zeit. Ich meine, wir haben ja immer noch ein bisschen Geräusche von der Stadt und so. Da ist wieder einer unterwegs. Mal schauen, wo der herfährt. Der fährt in die Efeu-Residenz. Und der ist Wache bei Franks Fischstäbchenfabrik. Da rennen sie alle raus. Wie viele Leute sind bitte in diesem Auto drin gewesen? What the fuck? Sicher 1, 2, 3, 4, 5, 6 Leute in einem Pickup-Truck. Doesn't sound legal to me. Oh! We did it! We did it! Kleiner Weiler. Erreicht eine Bevölkerung von 420. Steuern Darlehen können wir jetzt haben. Jetzt müssen wir uns aber auch um folgende Sachen kümmern. Wir müssen jetzt für die Müllabfuhr schauen, das Gesundheitswesen im Griff haben und uns für die Ausbildung einsetzen. Voll. Also alles nicht ganz so einfach. Aber schauen wir doch mal. Voilà! Jetzt würde ich gleich sagen, wir gleich mal auf Pause drücken als erstes. Weil jetzt müssen wir die Sachen hier machen. Jetzt habe ich eben gedacht, ob ich vielleicht wie soll die Müllhalde herbauen. Aber das ist natürlich wie das allererste, was man sieht, wenn man in die Stadt reinkommt. Das fängt vielleicht auch nicht so. Das ist schon nicht so geil. Wenn man so reinfährt und denkt so, wow, hier wohne ich jetzt. Und dann sieht man einfach als allererstes eine Müllhalde. Darum machen wir es vielleicht irgendwo da unten. Wir könnten hier noch die Straße verlängern, die grosse. Haben wir jetzt eigentlich mehr Strassen? Die vierspurige Straße ist das die? Vier Spuren sind ja einfach so drei zu viel. Aber it is what it is. Ah, jetzt habe ich wieder das. Aber jetzt wenigstens so einen schönen Mittelstreifen. Finde ich noch gut. Kann man das upgraden irgendwie? Apparently not. Also irgendwie kann man es schon, aber ich weiß gar nicht wie. Egal. Machen wir das weg. Machen wir noch wieder die andere Straße. Welche ist das gewesen? So, nee, ist mir nicht so eine. Wir haben viel zu viel so schwarze Straßen. Ich denke, keine schwarze Straße. Gefälle zu steil. Nein, es ist wieder die andere. Heiland Donner noch einmal, du. Einbahnstraße ist sicher auch nicht. Ja. Wisst ihr was, löschen wir. Oh mein Gott, das allererste sieht man, wo man sieht, ist ein Müllhalde. Das sagt meine Mami auch immer über mich. Ja, wow. Mein Sohn. Oder mein Sohn früher. Jetzt bin ich nicht mehr bei meiner Mami. Wenn wir da hier so... Aber es ist ein bisschen doof, wenn wir das abreißen müssen. Bauen wir da hinten weiter. Tun wir da nochmal das Grid. Haben wir da Straße? Es ist hure dunkel, oder nicht? Haben wir da Straße? Nein, apparently not. Oh, jetzt habe ich irgendetwas gedrückt. Entschuldigung. So, jetzt, was haben wir wollen? Eine Müllhalde. Und dann machen wir noch das Recycling Center, das ist nämlich auch gut, das ist wichtig. Das ist wichtig, Kinder, immer schön recyceln. Ja, machen wir doch die hier. Schau mal, wie schräg die ist. Wow. Ich habe wirklich am Anfang der Folge gesagt, ja, ich wollte wirklich eine schöne Stadt bauen. Und jetzt habe ich einfach schon lauter. Jetzt habe ich das hier. Das hier. Die zwei verschiedene Straßen, die ich nicht ändern kann. Wow. Das ist embarrassing einfach. Egal. Müllhalde haben wir. Was wollen wir noch? Was wollen wir noch? Ein Recycling Center. Wollen wir das? Kostet 16.000 und 240 in der Woche. Ich finde, ein Recycling ist schon wichtig. Macht das Lärm. Es macht ein bisschen Lärm. Ja, können wir es nicht hierher pflanzen? Vielleicht hier so. Mach hier noch so ein Rezyklierzentrum her. Voilà. Und jetzt brauchen wir eine Schule. Eine Arztpraxis und eine Schule. Und jetzt habe ich eben gelernt in diesem anderen Pro-Gamer-Video, man muss seine Institutionen nie an die Hauptstraße, sondern immer in eine Nebenstraße tun. Warum? Weiß ich auch nicht. Aber ist es so. Ist immer noch schöner als der Aargau. Ja, auf jeden Fall. Das sehe ich auch so. Eine Schule brauchen wir auch noch. Grundschule. Was haben wir hier? Freie Schule. Nein, das tönt so nach Rudolf Steiner. Habt ihr dieses Zeug so gesehen auf Instagram, dass Rudolf Steiner jetzt gecancelt ist? Also es ist schon länger, glaube ich, so, aber Steiner Schule ist jetzt definitiv gecancelt, weil irgendwie antisemitisch. Aber das ist, glaube ich, nicht unbedingt etwas Neues. Die Karl Heisenberg Schule, aha, hat da jemand Breaking Bad geschaut und einen kleinen Joke eingebaut. Das scheint fast so. Jetzt können wir eigentlich. Haben wir noch Wohnfläche? Nein, wir können eigentlich wieder ausbauen, würde ich sagen. Wann ist denn der Moment? Chris, bist du noch da? Kannst du mir sagen, wann der Moment ist, wo ich muss aufhören Dirt Road zu bauen? Weil das habe ich noch nicht ganz verstanden, um ehrlich zu sein. Ich weiß noch nicht, wann das ich muss aufhören muss. Jetzt haben wir halt die Straße, wenn ich die anderen nicht. So. Hä, Steiner Schule ist doch schon mega lang gecancelt. Ja, ich glaube schon, aber ja, jetzt geht wieder so mit Anthroposophie und so. Genau, die ganze Philosophie von dem ist easy racist, yes. Das ist doch genau das Problem. Und die Schüler und die Schülerinnen von dieser Schule sind halt hure pretentious Idiots meistens. Aber das ist ein anderes Thema. Das ist sicher jemand im Chat in die Steiner Schule gegangen, tut es mir sehr leid. Und mein alter Schulkollege kann es auf jeden Fall schon mal nicht sein, weil er ist ganz sicher nicht in der Steiner Schule gewesen, das hätte ich dann gewusst. Oder? Nein, jetzt behaupte ich einfach so Sachen. Nein, im Emmental geht man nicht in die Steiner Schule. Oder? Voilà, so. Gut. Also, was bauen wir? Ein Häusli. Ein Häusli bauen wir. Häuslis machen wir so. Das Commercial läuft noch nicht so, he? Da haben wir noch recht viel frei. Aber ja, das ist eben wirklich nicht so gut, wenn die da vor der Straße sind. Lol, alle von meiner Familie sind Steiner Schule. Ups, sorry. Schaut, ich habe gesagt, ich verkacke es. Ja, schon ein Steiner Schüler, anderes Level von Cringe. Ich darf das sagen, weil ich bin jetzt von jemandem aus der Steiner Schule gemobbt worden. Ja. Nein, also das ist natürlich mega generalisierend, blablabla. Aber natürlich sind nicht alle Steiner Schüler pretentious Idiots. Ich muss mal irgendwie noch einen Mod abladen, dass es Nacht nicht so lange dauert. Die haben wir ausgehende Verbindung. Das habe ich doch. Mann, was ist da? Da hinten ist irgendetwas los, aber das kann ich nicht beeinflussen. Da. Also, weil hier geht es ja raus. Da kann man doch rausfahren. Wenn du findest, dass du genug Money machst, kannst du aufhören, Dirt Roads zu bauen. Ja, im Moment 500 plus ist noch nicht so viel. He? Ich glaube, wenn du vom Emmental in die Steiner Schule willst, fahrst du etwa 5 Stunden ÖV. Nein, das stimmt. Ich glaube, zu Langnau gibt es im Fall eine Steiner Schule. Wenn ich mich nicht täusche. Dort doch gegenüber vom Migros ist doch eine Steiner Schule, oder nicht? Nein, das darf ich auch nicht sagen. Die sind noch easy nice. Ah, eigentlich sieht man das ja im Chat, muss ja eigentlich nicht zensieren. Das ist ja eure Entscheidung, ob ihr da im Internet wollt ausgestrahlt werden oder nicht. Wo fährt der her? Und warum haben wir hier so einen Traktor? Das ist jetzt hier die realistische Bern-Experience, weil in Bern ist noch etwa die mal so, dass man einfach am Fußgänger steht und einfach so einen fucking Traktor mit so Holz hinten drauf vorbeifährt. Also das stimmt sogar. Was ich mir viel eher frage, ist, warum Franks Fischstäbchenfabrik so viel Baumholzzeugs braucht. Importiert Waldprodukte zu Franks Fischstäbchen. Seems suspicious to me. Oh. Kein Strom, kein Strom, kein Strom, kein Strom, kein Strom. Windet's nicht? Was ist das Problem? Müssen wir das Budget ein bisschen aufdrüllen vielleicht? Oha, Stromverbrauch 20. Ja, dann müssen wir nochmal eins her tun. Dann haben wir hier schon gleich einen kleinen Windpark. Stimmt, ja, es gibt eine Steinerschule. Ah, voilà, schau. Aber wieso habt ihr jetzt trotzdem mal keinen Strom da hinten? Ah, weil ihr natürlich so viel braucht, hä? Ja, die Industrie, die sollten wir auch noch ein bisschen ausbauen. Aber ich eigentlich nicht so gerne Industrie, aber das muss natürlich sein. Aber wenn wir dann ein bestimmtes Level freischalten, dann können wir dann statt Industrie, können wir dann, oder ja, wir haben immer noch Industrie, aber dann können wir so Forestry-Sachen und Landwirtschaft und so machen. Das ist dann ein bisschen cooler, weil dann kann man auch ein bisschen mehr aufbauen. Dann hat man nicht immer nur so hässliche Fabriken, die einfach alles so voll pusten mit Abgas. Jetzt wollen wir mal schauen, wie unsere Gesundheitskapazität ist uhuere gut, würde ich sagen. Bürgerzufriedenheit, Wohngebietszufriedenheit ist ein bisschen tief. Woran liegt euch das? Hier ist jemand uhuere unzufrieden. What is your goddamn problem? Okay. Was ist denn nicht gut? Monsieur in der Ahorn-Residenz? Was passt denn dir nicht? Oh, jetzt ist wieder der Chat weg. Was passt euch dem nicht? Egal. None of our business. Aber es wächst und gedeiht hier ganz schön. Da ist unsere... Nein, hier ist unser Arzt. Und wo ist unsere Schule? Wo ist unsere Heisenberg-Schule? Da oben. Da ist unsere... Oh, der Dinger fehlt es an Wasser. Haben wir wieder vergessen. Schaut, so ist das, wenn man ADS hat und so ein Spiel spielt, dann vergisst man die ganze Zeit, irgendwelche Sachen zu bauen. So, voilà. Dann schauen. Hier ist halt auch wirklich maximal scheiße zum Starten. Wir haben jetzt wirklich no Resources oder so. Das ist ein bisschen doof. Es wächst, unser kleines Bern. Und dann ist es schon recht dreckig hier. Da. Schau mal. Und es rumpelt und pumperlet da. Rumpelt und pumperlet, ist das ein Wort? Dann haben wir immer mehr Läden. Oh, sehr schön. Sehr gut. Sehr gut. Es läuft doch. Business läuft. Oh, wir müssen expandieren. Seht ihr da? Der ganze Balken ist grün. Wir müssen auch expandieren. Das ist noch schnell switchen. Chris hat noch geschrieben, vielleicht weil sie pflanzliche Fischstäbli machen. Wegen dem Holz in der Fischstäbli-Fabrik. Ja, das könnte sein. Das könnte wirklich sein. Vielleicht machen wir uns aus Holzfasern. Boah, ich wollte noch beim alten Berg das Häuschen sehen. Ja, das ist noch ein bisschen schwierig im Fall. Weil da haben wir haben nur 10'000 Stutz, haben wir unser ganzes Geld verballert, bis wir da übergebaut haben. Aber ich probiere es. Wir tun jetzt da langsam abbauen, immer schön Straße für Straße. Wir machen einfach ein Dirt Road Empire. Ja, jetzt jammert doch nicht. Hey, was ist los bei euch? So. Dann können wir da vielleicht so langsam Richtung Altstadt bauen. Müssen wir mal überlegen, wie wir das machen wollen. Aber apparently haben wir ja irgendwie immer noch keinen Anschluss an die Autobahn. Es ploppt immer wieder auf. Aber ich kann das nicht beeinflussen, weil das liegt ja außerhalb von meiner Map im Moment. Ja, machen wir hier mal so ganz residential. Wir sind vielleicht noch umzonen. Kann man das? Wie zont man um? Oh! Upsala! Gerade ein bisschen zu spät gewesen. Gerade noch einem sein Haus ruiniert. Egal. Gibt der Laden draus. So schnell geht's. Aha. Da ist jemand reich. Auch gut. Auch gut, auch gut. Was brauchen wir noch? Wir brauchen mehr Residential. Die Leute wollen hier wohnen. Es gefällt ihnen in Bern. Obwohl Bern ehrlich gesagt richtig beschissen aussieht im Moment. Aber ja, das ist... lösen wir dann später das Problem. Wenn wir dann im Geld schwimmen, können wir immer noch die Stadt schön bauen. Zuerst müssen wir reich werden, bevor wir irgendetwas können bauen können. Noch ein kleinere Strässchen für den Charme. Ja. Das ist eben ein bisschen das Ding bei City Skylines. Es gibt dann Huren der Stau und so. Das ist auch alles ein bisschen schwierig. Aber ich würde eigentlich auch gerne so ein eine echte Stadt bauen, aber da bin ich im Fall ehrlich gesagt noch nicht so ready dafür. Und bin ich noch nicht so gut. Jetzt machen wir mal so ein Playthrough-mässiges Ding, wo wir irgendwie probieren, ein bisschen gross zu werden. Dann können wir dann, wenn wir dann später erfolgreicher werden da mit unserem Städtchen, dann können wir dann immer noch ein bisschen richtig schön bauen gehen. So, voilà, da hier ja noch alle Wasser. Wasserverfügbarkeit, okay, wird langsam knapp. Und wir bauen schon mal eins. Weil ich sehe schon, dass ich das wieder vergesse und dann sind die Leute unzufrieden. Wo ist das hier? Das haben wir doch vorhin noch gesehen. Hier. Und wir eins nebendran. So, zack. Und hier das mit dem einfach so ins Land raus. Oh! Ein würdiges Dorf! Upgrade! Tu, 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 tu. Jetzt haben wir ein neues Gebiet. Neue Gebiete, 2x2 Kilometer. Stadtviertel, Richtlinien. Jetzt geht's los hier mit der grün-rot-grünen Bevormundungspolitik. Ein Darlehen, Spezialisierungen für Viertel, einzigartige Gebäude und Polizei. Und jetzt können wir uns dann anfangen spezialisieren. Which is very nice. Biologische und lokale Herstellung. Stromverbrauch, Wasserverbrauch. Und jetzt fangen wir mit Polizei und Feuerwehr an. Juti, sehr gut. Also, jetzt was machen wir mit dem Geld, das wir bekommen haben? Machen wir einfach mal die Öko-Variante hier für das schlechte Gewissen. Da kommt die Plörre. Da. Okay, sorry. Das war jetzt wirklich maximal schlecht gewesen. Das sollte man natürlich auch noch verbinden. He? Sonst wird es ein bisschen schwierig. So, das ist schon verbunden, gut. Also, wir müssen wachsen. Wachstum, Wachstum, Wachstum. Das ist alles, was wir brauchen. Wachstum, Wachstum, Wachstum. So, voilà. So. Industrie ist so ein bisschen halbdinglich. Jetzt machen wir einfach mal noch Polizei und Feuerwehr. Machen wir ein Feuerwehr? Wo machen wir ein Feuerwehr? Hier. Da ist die Feuerwehr. Und Polizei. Machen wir auch noch. Oh! Oder auch nicht. Egal. Er braucht schon Polizei. Defund the Police, würde ich sagen, ist das Motto von unserer Stadt. Defund the Police. Or don't afford the police in the first place. It's policy, trust me. Jetzt hier können wir doch. Was wollen wir für Stadtrichtlinien? Ich würde sagen, können wir einfach alles haben. Stromsparen ist wichtig und der beste Weg dazu ist, in Gebäuden Stromstellen zu installieren. Verringert Stromverbrauch moderat. Machen wir mal hier. Rauchmelder. Das finde ich schlau. Weil, wenn es brennt, dann ist es Seich natürlich. Dann ist es Seich. Voilà, die Feuerwehr steht. Jetzt würde ich mal sagen, als Erstes ballern wir mal die Steuern rauf. Und zwar für die Konzerne und für die Industrie. Der kleine Bürger, die kleine Bürgerin darf es natürlich gut haben bei uns in Bern. Im schönen, schönen Bern. Oh, schon wieder zu wenig Strom. Ei, ei, ei. Machen wir noch mal so eins. Das ist easy teuer, ich weiss. Genau, hier oben windet es. Also mit der Wind ist wirklich da. Das ist also schon noch praktisch. In echt wäre das, glaube ich, nicht so gut mit der Windkraft in Bern. Ich glaube nicht, dass das so gut wird funktionieren bei uns. In Hamburg schon ändern, dort windet es mir immer fast davon, habe ich das Gefühl. Aber hier nicht. Ich bin mir jetzt am Überlegen, ob das auf meinem iPad noch funktioniert. Ah ja, doch. Ich müsste sagen, wenn irgendetwas nicht funktioniert, jetzt bin ich also voll im Rausch. Im City Skyline Rausch. Da hinten ist der Gurt, oder? Sieht man das da? Da können wir dann noch das Festival bauen. Kann man das? Boah, weißt du, cool. Oh, eigentlich habe ich gar keine Lust, das alles zu spielen. Ich will einfach etwas Schönes bauen. Aber so ein bisschen eine Challenge brauchen wir schon noch. Jetzt, wir können ja Quartier machen. Wollen wir das? Wie wollen wir das Quartier benennen? Wenn jemand im Chat nach einem Quartier benannt werden, dann dürft ihr euch gerne melden. Und dann benenne ich hier das Quartier nach euch. Brrp, brrp, brrp. So. So, voilà, voilà, voilà. Bam. Frühlingspark. Das finde ich einen schrecklichen Namen. Nein, schon nicht. Aber wie wollen wir das nennen? Wird irgendjemand so heissen? Ein Noel-Quartier. Also, das ist das Noel-Quartier. Tada! It's a European Suburban. Oh! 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 Das scheint den Leuten nicht zu gefallen, dass es European Suburban ist. Oh Gott. Also, lassen wir die Finger weg von dem Knopf, wenn dann nirgends alle ausziehen. Fände ich legendär. Nein, jetzt habe ich sie gar nicht umbenannt, Entschuldigung. Dann haben wir hier das Noel-Quartier. So. Da können wir leider noch nicht so viel vorschreiben. Da kann man dann hier noch Sachen rauslesen. Vielleicht, wenn ihr Lust habt, können wir das zusammen machen. Alle, ich habe leider noch nicht so viel Quartier, aber ich kann dir hier meinen Industriepark zur Verfügung stellen. Das Dreckloch von der Stadt Bern. Entschuldigung. So, voilà. Dann haben wir hier der... Ale Business Park. Der Ale Business Park. Ah, wieso? Ich muss irgendwie Enter drücken. Alles Business Park. So. Bam! Da haben wir. Was ist hier? Brennt's da? Der wird sich über einen Dieb beklagt und hier brennt's. Oh. Gibt noch bei unseren schönen historischen Gebäuden. Ich will die Altstadt. Ja, ich baue dann auch da unten weiter. Wenn wir dann weiterbauen, dann kann ich dann natürlich vielleicht Quartier wechseln, wenn ihr wollt. Holt die Löschschläuche ein. Top. Ja, da hinten haben wir einen Dieb. Das ist natürlich nicht gut. Wie steht es um Kriminalität? Wie gut funktioniert das mit Defund the Police? Kriminalitätsrate 18%. Das für mich eher hoch. Aber ich bin ja nicht Experte. Aber wir haben momentan noch zu wenig Geld für eine Polizeistation. Darum lassen wir das. Aber vielleicht haben wir irgendwie einen Weg. Was brauchen wir? Industrie. Können wir noch ein bisschen wachsen. Industrie. Die Leute haben Bock auf mehr Industrie. Dann muss der Ale Business Park noch ein bisschen growen. Und grösser werden. So. Und jetzt müssen wir das einzonen. Aber das hier braucht man eigentlich nicht. Da muss ja nicht commercial sein. Da. Das machen wir hier nämlich so. Dann kann nämlich hier noch ein bisschen etwas wachsen und gedeihen. Schnell mit dem Budget schauen. Wasserverbrauch, können wir auch wieder ein bisschen auf. Damit wir da nicht grad. Strom ist eben wieder ein bisschen knapp. Ja, jetzt rächt sich das da ein bisschen mit den Turbinen. Da muss man immer wahnsinnig viele Turbinen bauen. Also machen wir noch eine. Zack. Grüne Energie! Ähnlich wie Bio. Was? Da hinten der Business Park. Ist das hier ähnlich wie Bio? Schon ein bisschen, oder? Oh, da fehlt jetzt noch jemandem an Wasser. So. Voilà. Ja, die Leute wünschen sich langsam einen Polizeiposten. Aber jetzt ist vielleicht schon der erste Moment, wo ich das Spiel verkackt habe. Nein, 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 wir müssen einfach noch. Wann ist das nächste Ziel erreicht? Bei 1300, okay. Dann bekommen wir sicher irgendwie einen Kredit oder so. Und können irgendwie ein paar Sachen bauen. Und nachher geht es richtig los, Mann. Dann können wir richtig viele Sachen machen. Schaut mal. Dann können wir Park bauen und alles Mögliche. Ein vertikaler Bauernhof. Keine Ahnung, was das ist, aber es klingt hure geil. Einen Turm können wir bauen. Das ist ja der Viertel Blut Wahnsinn. Da. Wir brauchen immer noch mehr Industrie. People. So. Oh, jetzt habe ich den Chat wieder verloren. Entschuldigung, ich vergesse das manchmal. So. Wasser, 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 sehr wichtig. So, gut. Ist erschlossen. Und jetzt warten wir. Jetzt warten wir, bis es losgeht. Ja, das mit der Polizei ist in der Tat ein bisschen ein Problem. Vor allem bei der Noel. Da geht's ab. Da geht's ab. Wir sind schon bei 26%. Jeder Vierte in der Stadt Bern ist kriminell. Er erstaunt mich ehrlich gesagt nicht. Aber trotzdem. 27 schon. Scheiße, schon fast jeder Dritte. Fuck. Ja, jetzt müssen wir noch warten, bis wir das freigeschaltet haben. Okay, noch vier Leute. Okay, das schaffen wir, come on. Come on. Stufenaufstieg eines Gebäudes. Oha. Ja, Gebäude können noch so aufleveln quasi. Was machen wir jetzt denn nirgends? Da bei alle fängt es auch schon an mit der Kriminalität. Da wird gestohlen. Gestohlen und gemacht. Und da. So, wie viele Leute brauchen wir noch? Noch drei. Noch drei Leute müssen auf Bern zügeln. Haben wir noch etwas, wo man kann überhaupt herziehen kann? Da könnte man auf jeden Fall noch herziehen. Oh nein, fuck. Nein, sag ich. So. Oh, Entschuldigung, jetzt habe ich gerade sein Haus abgerissen aus Versehen. Was passiert, wenn ich hier Häuser baue? Können die da wohnen? Die haben gar keine Zufahrt. Mal schauen. Weil die hier finden es auch nur so halb geil, neben dem Industriegebiet zu wohnen. Aber neue Dienstleistungen. Ja, ich weiss, Polizeiwache, aber ich habe leider kein Geld für die Polizei. Fuck. Ich hätte wirklich so einen Polizeiposten bauen statt ein neues Windrädchen. Oh, jetzt. Oh, Gott sei Dank. Jetzt haben wir nämlich ein bisschen Geld. Und jetzt können wir da richtig viele crazy Sachen machen. Jetzt müssen wir dann aufpassen, dass wir es nicht übertreiben. Weil hier ist meistens der Punkt, wo ich das Spiel verkacke. Ist noch cool, gell? So ein Spiel, wo man sich eine eigene Welt aufbauen kann, auch wenn es ein bisschen kapitalistisch ist. Ist ein bisschen wie Hay Day. Ja, ich gebe dir neue immer eine Hard Time, weil sie Hay Day spielt. Aber das hier ist viel cooler als Hay Day. Da kann man viel mehr machen. Es macht viel mehr Spaß. Noe, du hast vor allem in deinem Quartier hast du das Kriminalitätsproblem. Und zwar ein richtiges. Und jetzt, schaut mal, jetzt haben wir eben super crazy viele Sachen freigeschaltet, die wir können machen, aber auch müssen machen. Als Erstes würde ich mal hier ins Noel-Quartier wollen gehen. Wie kann ich das? Oh, ich bin so schlecht. Noels Quartier. Jetzt haben wir hier ganz viele Richtlinien und Noe könnte jetzt sagen, wenn sie hier irgendetwas gerne will einführen. Zum Beispiel ein Rauchverbot, ein Haustierverbot, Wasser oder Strom sparen, Park und Erholung. Kommen wir doch Park und Erholung rein. Weil dann können wir dann einen kleinen Park bauen und dann sind die Leute zufrieden. Oder was ist die Schule jetzt aus? Die Bürger ziehen die Arbeit der Bildung vor und nur ein kleiner Teil der dazu berechtigten Bürger geht auch wirklich zum Studieren an die Universität. Lieber Parks. Touristen in Gebieten besuchen Parks häufiger als einzigartige Gebäude. Mark Parkpflege. Angelschein. Willst du etwas eindingseln? Du kannst es übrigens so alle, aber bei dir wohnt ja eigentlich niemand. Darum kann man da nicht wirklich viel vorgeben. Ja, hier ist langsam, da wird es langsam ein bisschen düster, da muss ich zugeben. So, jetzt eben, die Polizei ist da. Oder? Die haben wir jetzt gebaut. Jetzt, was haben wir noch freigeschaltet? Eben Park können wir jetzt bauen. Ich glaube, wir könnten jetzt so eine Uni bauen und Oberstufen, Bibliothek und so Sachen. Oh, hier haben wir etwas, was wir uns könnten leisten könnten. Elementary Butchester. No idea what that is, but it looks nice. Ich glaube, das ist so ein Mod-Gebäude. Ja, fuck Uni, ja, fuck der Scheiß, Mann. Das kann nur ich als. Die haben immer noch Stress, he? Wegen der Kriminalität. Bei allen ist einfach, da ist ein bisschen kriminell hier. Jetzt habe ich einfach gedacht, wir vielleicht da mal, wie könnten wir Geld verdienen? Was haben wir so für Industrien? Was können wir machen? So irgendetwas, was wir machen können. Noch nicht wirklich. He? Fischen könnten wir. Eine Fischereihafen. Wir könnten in der Aare gehen fischen. Landwirtschaft kann man noch nicht. Das ist, glaube ich, noch nicht freigeschaltet. Erstellen Sie ein Landwirtschaftsgebiet. Ah doch, da könnten wir ein Landwirtschaftsgebiet machen. Es war klar gewesen, dass das kriminell wird im Alle Business Park. Ja, das ist auch das Gefühl. Aber hier ist auch mehr so Steuerhinterziehung und so das Problem. Weil es ist irgendwie alles ein bisschen businesslastig da. Im Business Park. Jetzt würde ich eben vorschlagen. Da habe ich eben gedacht. Wo kann man hier? Kann man mit dem Straße? Ah, hier! Mit dem kann man Straßen überschreiben. Jetzt habe ich eben gedacht, würde ich gern Entfernung ist zu gering. What? Ah, ist das? Nein, keine Kurve. Ich will den Gretel. Ich will den Gretel. So. Voilà. Und was ich jetzt eben gedacht habe, ist, dass wir hier hinger irgendwie. Können wir da ein Landwirtschaftsgebiet bauen? Oder ist das Steuerhinterziehung passt? Ja, sehr gut. Sehen wir das? Naturrohstoffe. Wald, Öl, Erz. Fruchtbares Land. Oha, das ist alles fruchtbares Land. Boah, ist hure fruchtbar. So etwas Fruchtbares habe ich in meinem Leben noch nicht gesehen. Du. Wie die Stadt Bern. Dann machen wir natürlich, ich würde dann hier, sorry alle, ich würde dann irgendwann da die Businesspark rausschmeißen und einfach da voll auf Landwirtschaft setzen. Weil Landwirtschaft ist der Shit. Wir machen jetzt Landwirtschaft. So ist die Schweiz gross geworden. Und jetzt zeichnen wir in diesem Fall Industriegebiet. Nein, was müssen wir jetzt? Kleine Wohnspitze. Okay, nein, das ist alles safe. Was wollen wir? Biologische und lokale Herstellung. Hier, nein, einfach eine Agrarindustrie. Wie, hallo? How does that work? Was ist jetzt da los? Aha, das ist jetzt Agrar, das passt jetzt denen nicht. Jetzt habe ich mich da verdrückt. Jetzt ist es nicht mehr Agrar. Muss ich zuerst ein Quartier malen und das dann in Dings umdingseln? Ah, Forstindustrie? Nein, ja, kein einziger Baum hier. Generische Industrie. Oh Gott. Wie funktioniert das? Ich will doch nur ein Land. Ich will doch nur einen Bauernhof. Einen kleinen, herzigen Bauernhof. Erstellen Sie ein Industriegebiet. Ich habe doch das Industriegebiet. Muss ich im Industriegebiet drin das bauen? Kann ich jetzt hier? Das ist ja jetzt ein Industriegebiet. Ah, Mann! Nein, das kann ich nicht. Das kann ich nicht. Oh Gott. Okay. Lassen wir das. Bauen wir irgendetwas anderes. Was könnten wir bauen? Sind die Leute zufrieden? Die Leute sind gesund, die Leute sind nur so halb gut gebildet. Eine neue Schule. Schulen sind doch immer eine gute Idee. Würde jetzt ich mal sagen. Und da würde ich noch, wenn wir eine Bibliothek machen, damit auch die Erwachsenen irgendetwas können lernen können. Das ist eigentlich schon noch schlau. Da können wir eigentlich hier an der grossen Straße könnten wir eine nice Bibliothek herbauen. Hier. Da. Bam. Top. Gut. Ah, schaut mal. Da hinten. Silos. Also, wie machen wir jetzt das? Weiss irgendjemand, wie das von neben dem Wald hat es einen Traktor, das ist Landwirtschaftsquartier. Ich glaube, du musst ein Quartier malen und das als Agrarlandwirtschaft einstellen. Okay. Aber wie kann ich, muss ich... Weil ich kann jetzt kein Gebiet malen. Okay, ich kann ein Gebiet malen. Wow. Okay, also, hier ist schon mal, hier ist jetzt da ist jetzt, da wird, jetzt, da hier ist, machen wir jetzt Big Business, man. Big Business machen wir da hinten. Und jetzt gehe ich auf den Traktor und jetzt sage ich, bam, das ist der Perlenplatz. Das würde ich jetzt, da machen wir jetzt hier, machen wir jetzt der Chris Eluvati, Chris Eluvati, wie schreibt man Eluvati? Elu. Weil E.T. E.T. Bauernhof. Bauernhof. So. Voilà. Zur Feier des Tages, weil ihr mir gezeigt habt, wie es funktioniert. Merci vielmals. Kannst du auch einfach Mettu nehmen. Stimmt, das wäre einfacher. Nein, ich nehme Krimettu. Krimatte. Ich nehme Krimatte, das tönt schon so, das tönt wie ein Berner Quartier. Krimatte. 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 Hier ist die Krimatte. Und in der Krimatte. Da können wir noch nichts wirklich Schlaues einstellen. Aber jetzt machen wir. Jetzt können wir hier. Machen wir hier. Das ist jetzt wieder nicht gut. Es fehlt jetzt wieder. Stellen Sie ein Industriegebiet. Sag ich doch. Ist das kein Industriegebiet? Gott, ich habe schon so lange nicht mehr City Skylines gespielt. Oh, hier könnt ihr etwas bauen. Ein Lagerhof, ja, aber das bringt uns jetzt auch nicht so viel. Und vor allem geht uns da massiv das Geld aus. Ich lasse mal ein bisschen laufen, während ich da überlege. Okay, wir wollen ja Landwirtschaft. Wir wollen irgendetwas bauen. Ein Zaun? Wir können einen Zaun bauen. Hilft uns das, wenn wir einen Zaun haben? Schaut das irgendetwas frei? Gut. Ich google mal, ja, merci vielmals. Ne, erstellen Sie ein Landwirtschaftsgebiet. Ja, aber das habe ich ja. Ah, das ist Agrarindustrie, ist das etwas anderes? Parkgebiet, Industriegebiet. Aha. Jetzt ist das Industrie. Jetzt habe ich zwei Gebiete. Dann haben wir die Klimate und das Rot. Dieses Industriegebiet verfügt über keine Spezialisierung. Aha. Es ist nicht, wir haben quasi ein Quartier gemalt und das ist nicht so schlau gewesen. Wir müssen. Jetzt können wir sagen, das hier ist. Voilà! Jetzt muss ich einfach irgendwie noch das andere wieder wegdingseln. Ah, so, voilà. Strom geht schon wieder, Strom wird schon wieder knapp. Vielleicht ist jetzt echt der Moment, wo wir ein bisschen das Budget müssen ein bisschen aufpumpen für den Strom. So. Wasser ist echt noch gut, ja. Und alles andere. Okay, wir machen immer noch Plus, das ist mal nicht schlecht grundsätzlich. Oh, das Fluggi! Oh, das ist verschwunden. Gut, also, jetzt können wir loslegen, oder? Jetzt haben wir es finally geschafft. Immer noch nicht. Ah doch, aber jetzt habe ich kein Geld mehr. Ah oh, Mann, fuck. Scheiße. Oh Mann. Okay. Egal, wir lassen jetzt, sollen wir mal ein bisschen auf Schnelllauf, Schnelldings machen? Dass wir mal ein bisschen Geld reindingseln können. Wir könnten easy noch wachsen, wir könnten noch ein bisschen etwas bauen. Damit wir noch ein bisschen expandieren können. Ich will jetzt vor allem, was mir vor allem wichtig ist, dass wir dann einen guten ÖV haben. Schau, jetzt können wir die erste Aarebrücke bauen, alle. Und dann sind wir schon recht nach da an den Villen. An den kleinen Villen. Ich würde sagen, so wie so mein Budget aussieht im Moment, bleiben wir noch bei der. Oder wollen wir Upgrade auf die Kiesstrasse? Wenn wir eine Kiesstrasse? Dann kommen wir nämlich hier, machen wir so. Schau mal. Zack. Überhaupt kein schönes Grid. Nicht genug Geld! Oh Gott! Dann nehme ich. Ah, dass ich auch kein Geld habe für. Die müssen wir trotzdem einzonen, dass einfach da Leute herzügeln. Wasser hat es sicher noch ein bisschen. Oh, gehen wir noch mal so. So. Oh Gott, schau, das ist das, was immer passiert. Steuern aufstellen, ja voll, du hast recht. Fertig hier mit Arbeiterwohlfahrt. Von jetzt an wird einkassiert. Haben wir ja 12%. Ich glaube, 12%. Ah, hier City Skyline Pros, was ist so der Steuerbetrag, der okay ist? Eigentlich kann ich es jetzt so, ah doch hier, dass man da so ein Häuschen kann bauen kann, ein kleines an Aare. Das ist aber schon noch schön. Auch dann vielleicht das zur Altstadt machen hier. Ah, da hinten ist, oh, der Strom schon wieder. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, Stromverbrauch ist schon ein bisschen tief. Oh Gott, ich sehe schon, es geht bergab hier. Weißt du, was wir jetzt machen, alle? Bei dir müssen die Leute Strom sparen. Das funktioniert nicht. Die Leute benehmen sich nicht hier. Die Leute müssen Strom sparen. Budget hoch vom Strom. Hilft das wirklich? Ja, eigentlich verdiene ich ja schon noch genug. Hier Budget. Budget. Strom. Sollen wir da mal ganz aufballern? Gut. Ja, so, voilà. Jetzt da vorwärts, dann können wir nämlich hier, wo wir hier das Quersträsschen rein. Dann können wir das nämlich alles. Die Leute ziehen aus. Oh Gott, wieso ziehen die Leute aus? Sind die Leute unzufrieden? Dann haben wir Commercial nicht vergessen. So. Dann haben wir hier so einen kleinen Kaffeeklatschbereich. Und dann machen wir hier auch Commercial. So. Dann machen wir auch Commercial. Jetzt geht dann wieder das Wasser raus natürlich, so. Oh Gott. So, wisst ihr, was ich mache? Ich muss mal unbedingt zwischenspeichern. Weil man muss nämlich hier immer manuell speichern und ich vergesse das jedes Mal. Also der New Burn. Speichern. Steam Cloud verwenden, ja, gescheiter. Gescheiter. Weil sonst ist nämlich, dann können wir wenigstens daher zurückspringen, wenn alles an den Arsch geht. Ja, mit dem Strom ist schon ein bisschen knapp. Jetzt so mit vollem Budget haben wir immer noch zu wenig. Wie viel kostet das Windrad? 6000. Und wie weit sind wir noch entfernt vom nächsten Meilenstein? Schon noch ein bisschen, he? Schon noch ein bisschen. Aber wir sind ja fleissig am Wachsen. Noel, bei dir müssen die Leute auch sparen. Strom sparen. Geh ist. Oh. Ups. Okay, das war ein Versehen. Aber das löst unser Stromproblem auch. Kann man die umplatzieren? Ah ja, hier. Dann nehmen wir das nämlich auch da rüber. So. Weißt du, hier stört das die Leute nämlich nur. Das sehe ich denen schon an. Fischindustrie. Ja, eins nach dem anderen. Da kostet die Fischindustrie auch so hure viel. Wie viel kostet die Fischindustrie? Das wäre nur 8000. Das wäre schon mal günstiger. Wieso ist ein Bauernhof so teuer, Mann? Meine Güte, ey. Wie sieht es aus mit dem Verkehr? Das könnte man eigentlich alles noch zu Stoppstraßen machen, so wie wir das am Anfang gemacht haben. Das war eigentlich noch schlau gewesen. Wo macht man das? Hier mit dem Zeugs, das ist ein bisschen schwierig. Aber ja, das war nicht hier gewesen. Wo war das gewesen? Hier, Kreuzungen. Okay, hier Ampeln. Machen wir jetzt das? Ah, wir müssen die Straße abwählen. So. Jetzt Kreuzungen. Hier Stoppschild. Das Stoppschild. Das Stoppschild. Was ist hier? Ah, das ist ja keine Brücke da, okay. Egal. So. Und kann man da irgendetwas machen, dass es sich ein bisschen weniger staut? Machen wir auch hier und hier Stopp. Hier Stopp und hier Stopp. Der ist hier wie so die Hauptstraße quasi. So, Kines, Kines, Kines. 20.000, okay, langsam wird besser. Wir haben immer noch Luft zum Expandieren. Das sollten wir wahrscheinlich früher oder später mal machen. Das Expandieren. Tun wir wieder ein bisschen etwas einzäunen. Oder wisst ihr was? Haben wir irgendetwas freigeschaltet, wie wir ein bisschen schlauer Strom können produzieren? Kohlekraftwerke, ja, das ist eben schon ein kleiner Quatsch. Ölkraftwerk. Das mit dieser Nachhaltigkeit. Sag ich trotzdem, wie viel macht das Kohlekraftwerk? Wo kann ich das? Ah, da, 40 Megawatt. Ja, eins machen. Komm, wir machen eins. Machen wir eins da hinten. Boom. So. Dafür ist unser Stromproblem gelöst. Okay, grüne City machen wir später. Jetzt müssen wir zuerst mal wachsen, wachsen, wachsen. Nicht genügend Arbeiter. Oha. Also. Dann müssen wir einzäunen. Zu wenig einzäunt hier. Nein! Ah, oh, jetzt habe ich alles falsch. Fuck. Egal. Tun wir einfach hier. Da. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. So. So. Hier machen wir noch. Hier, das finde ich eigentlich wirklich noch schön da. Können wir hier ein paar Leute irgendwie ein Häuschen bauen, wenn sie das wollen. Hier auch noch. Da auch noch. So. Gut. Wasser haben die? Ja, gerade so. Hab, klapp. Jetzt ist ein bisschen die Frage, ist eigentlich noch irgendjemand am Zuschauen? Wollen wir zuerst auf die andere Aare-Seite und dann weit Altstadt später bauen? Oder wie wollen wir das machen? Ich glaube, ich würde auch zuerst jetzt hier quasi so wie eine Lorraine-Brücke bauen. Oh, da hinten ist nicht gut. Da werden Häuschen verlassen. Es kommen auch immer wieder neu dazu. Ich glaube, es ist nicht schlecht. Ich glaube, es ist nicht so schlecht. Können wir eigentlich jetzt so ein Fischereidings bauen? Können wir mal schauen, ob da überhaupt Fische schwimmen? Lachs. Ja, sehr realistisch. Lachs und Thunfisch schwimmt in der Aare rum. Aber das ist ja eigentlich gut, dann könnte man die ja einfischen. Und da hinten, ah, da ist dann die Scheiße, die wir abpumpen. Egal, das ist auch wieder ein Problem, das wir später nochmal lösen müssen. Das ist ein bisschen wie bei mir beim Arbeiten. Ich tue immer alles hinten verschieben, bis es irgendwann so ein riesen Problem wird, dass ich es nicht mehr lösen kann. Egal, schauen wir mal, ob wir irgendwie da mit Fischerei etwas können. Fischereihafen. Ort ist per Höhe zu hoch. Ah! Oh, da würde es gehen. Machen wir einen Fischereihafen. Ich würde sagen, die Aare ist befischbar. Ich bin eingeschlafen und dann ist mein Sushi-Kurier gekommen und jetzt bin ich wieder wach. Was habe ich verpasst? Wir haben einen Fischereihafen eröffnet und wir sind eine boomende Kleinstadt. Wuhuhu. Jetzt können wir Public Transport haben und jetzt geht es natürlich richtig los, Freunde. Weil jetzt müssen wir das hier schon ein bisschen schön machen. Und jetzt können wir auch viel mehr hier Dingens und so Kreuzungen und Autobahnen und alles Mögliche. Und jetzt geht's los. Friedhof, Tramdepot, Trambuilding. Jetzt geht's los. Oh, irgendjemand hat bei WhatsApp geschrieben. Das ist doch etwas Wichtiges. Ah! Merci vielmals, danke. Der Elevator quasi. Hat quasi geschrieben. Also nicht quasi, wirklich geschrieben. Aber, dass ihr auch wisst, wer. So, jetzt müssen wir irgendwie schauen. Da kann man, das ist auch ein bisschen schwierig hier. Oh! Ja, das ist schon mal eine interessante Straße. Wow, ich wirklich so, komm, ich baue es schön. Und dann baue ich so Zeug. Egal, wir müssen jetzt einfach mal in erster Linie Geld verdienen. Und zwar mit diesen huren Fischen. Jetzt, das Aare wird leer gefischt. Das ist die einzige Option im Moment. Wasserturm. Boah, das ist ja hure cool. Aber Wasser haben wir wirklich leider, also haben wir hure viel, da müssen wir nicht wirklich etwas machen. Egal, ich bin schon wieder komplett im Ding. So, jetzt müssen wir hier eine Fischereiroute bauen. Aber die Bötli, die sind natürlich immer schön kurvig unterwegs. Oh. So, voilà. Aber nicht so kurvig. Ja. Wie weit können die gehen? Ich glaube, die können noch easy weit gehen. So, voilà. Schaffen wir es da um die Kurve? Verbindet es? Ist es jetzt verbunden oder nicht? Das sieht eigentlich schon verbunden aus. Okay, Bern wird befischt. Bern ist befischbar. Voilà. 40'000 haben wir. Boah, da können wir uns ja jetzt unserem Bauernhof da oben widmen. Schutzräume bauen. Boah, alles Mögliche muss man machen. Eins nach dem anderen. Jetzt wollte ich einfach mal als erstes Bauernhof. Vorher mache ich hier gar nichts. Bauernhof, Hauptgebäude. Voilà. Endlich! Yes! Okay, das mit dieser Wirtschaft, das ist eben noch easy schwierig. Mich nicht benachrichtigen, doch, du mich benachrichtigen, weil ich verstehe gar nichts, liebes Spiel. Ich weiß nicht mal, was das für ein Fenster ist, das da offen ist. Die wir so mal drüber. Hey, herzlichen Glückwunsch. Jetzt müssen wir das als allererstes, die wir das natürlich umbenennen. Weil das ist nicht das Rotkelchenackerland, sondern die Chrismatte. Die Chrismatte. So. Gesamtprofit ist minus 160 im Moment. Jetzt, was müssen wir machen? Nutzpflanzen. Verbesserte Logistik. Das ist so mein Boost quasi, glaub, den man irgendwie freischalten kann. Ich verstehe gar nichts, sorry, es tut mir so leid, ich rede einfach irgendetwas. Soll ich mal sagen, bauen wir da mal hinter. Dann können wir nämlich da schöne Felder machen. Oh, Noe geht schlafen. Gute Nacht. Gute Nacht, Noe. Ich könnte auch wieder Noe gute Nacht sagen. Wow, okay, mega cringe. Entschuldigung. Gut. Gute Nacht, Noe. Schlaf gut. I love you. Ich hoffe, es ist okay, wenn ich jetzt so Tschüss sage. Und wir sehen uns ja morgen in Hamburg. In Hamburg. So, jetzt, was können wir da bauen? Kleines Getreidefeld oder kleines Obstfeld? Forstwirtschaft, nein, Landwirtschaft. Rohe Holzprodukte. Hä? Ah, jetzt ist jetzt irgendwie etwas falsch angezeigt da. Nutzpflanzen. Nutzpflanzen. Sind das Nutzpflanzen? Das sind auch beides Nutzpflanzen, oder nicht? Gefälle zu steil. Jetzt machen wir mal. Yes. Und hier ist. Und dann machen wir noch. So. Dann schauen wir mal. Dann schauen wir mal, wie es da läuft. Der kleine Bauernhof hier. Am Ende der Straße. Ah, oh nein, schau mal. Oh fuck, schau mal. Oh. Wow. Aber da ist immerhin, schau mal, da ist der Bauer. Er ist in Bewegung. Ja, aber das ist durchaus gar nicht mal so schön. Egal. Fixen wir später, machen wir später. Wichtig ist Wachstum, Wachstum, Wachstum. Immer schön. Die Julis bringen es einem immer schön bei, jeden Tag Wachstum. Das Einzige, was zählt, ist Wachstum. Ja, und das Fell braucht auch noch Wasser, oder was? Ja, so, meine Güte, so. Voilà. Gut. Hätten wir so. Ja, das ist ein bisschen der Nachteil, wenn man in der Nacht baut. Dann sieht man gar nicht, was man da für hässliches Zeugs zusammenbaut. Und hier wieder alles schräg, meine Güte, Mamma mia. So. Aber da mit dem Boot funktioniert's. Fängt Lachs. Sind die da jetzt schon komplett voll? Okay, der hat hier schon 100%. Der müsste eigentlich gar nicht so weit gehen fischen. He? Wow, das sieht maximal scheiße aus, hier das Quartier, oder nicht? Das ist noch schön. Das wäre noch Thumbnail-würdig. Thumbnail-würdig. Wie kann man da einen Screenshot machen? Hier. Oh, jetzt. Oh, jetzt. Wie mache ich jetzt ein Foto? Boah, das ist mega cool. Das kann ich immer so machen, wenn ich euch etwas zeigen will. Daniel lernt gamen. Herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Daniel lernt gamen. Und wie komme ich jetzt da wieder raus? Ah, okay. Gut. Was ist das? Den Bötli zu schauen ist easy beruhigend, gell, schon noch. Wir gehen nochmal zu den Bötli. Machen wir hier so eine cinematische Überflugssituation. Achtung. Aus dem Hafen raus. Es fährt los auf seine lange, beschwerliche Reise über die Aare. What the fuck? Habt ihr das gesehen? Das ist eigentlich auf das Land raufgefahren, oder nicht? Oh, das müssen wir jetzt schauen, ob das das nächste auch macht. Fahrst du auf das Land rauf? Weil dann müssen wir da die Route nämlich noch ein bisschen anpassen. Warte, Achtung, jetzt müssen wir schnell ein bisschen beschleunigen. Achtung, Achtung, Achtung. Jetzt. Oh! Oh, hast du es gesehen? Jetzt habe ich es voll verklickt, aber das ist hier voll auf die Wand raufgefahren. Egal. That's a then problem, not a now problem. Gut, jetzt haben wir da eben ein bisschen Quatsch zusammengebaut, vor und hinter. Das merke ich jetzt schon langsam. Jawohl. Aber it is what it is. It is what it is. Das verstehe ich immer noch nicht so genau. Das ist mir zu kompliziert. Es hat für mich zu viel mit echter Wirtschaft zu tun hier. Wie funktioniert das? Wieso machen wir Verlust? Also wir produzieren, wir beschaffen, nein, Eigenproduktion. Wir produzieren Nutzpflanzen. Aber 0 Tonnen bis jetzt. Und dann können wir aha, wir haben jetzt natürlich noch Minus, weil wir ja wahrscheinlich noch gar nichts verkauft haben, oder? Nehmen wir mal an. Aber hier können wir noch sagen, was wir wollen. Wenn wir Herdöpfel. Herdöpfel. Schönes Herdöpfelfeld. Voilà. Und da ist jemand unterwegs, schau mal. Boah, jetzt kann ich ja richtig coole Sachen machen. Da sieht es sogar einigermaßen akzeptabel aus, der Stream. Jetzt habe ich wieder iPad freischalten. Congratulations, you've received 100 messages today. Danke vielmals. Das ist easy viel, das habe ich nicht gedacht. Ich habe mega Freude, dass da wirklich Leute am Zuschauen sind und am Mitchatten und so. Das ist very nice. Da ist unser geiles Kraftwerk. Oh, und hier ist eine kleine Stausituation, das sehe ich schon. Und der fährt jetzt wahrscheinlich aus der Stadt raus. He? Auf Wiedersehen. Der hier ist auch so seit Ewigkeiten parkiert. Den müssen wir mal irgendwie abschleppen. Kann man das? Wie kann man Autos abschleppen? Ein Altersheim. Okay, jetzt müssen wir uns wahrscheinlich schnell ein bisschen um Public Services bemühen. Strom haben wir ohne Ende, Wasser haben wir auch ohne Ende. Müllverarbeitungsstatus ist eher rot. Ich nehme mal an, das ist nicht so gut. 15% von Müllfahrzeugen in Verwendung. 5 von 15. Okay, wieso ist das so schlecht? Weil wir gar nicht verarbeiten. Ist das der Grund? Weil wir es ja nur lagern. Können wir irgendwie eine Müllverbrennungsanlage machen oder so? Müll muss weg. Wo haben wir jetzt das gehabt? Wo ist das? Hier. Müll. Garbage. Ja, das wäre das hier. Aber das haben wir noch nicht freigeschaltet. Da brauchen wir mehr Leute. Okay. Ja, Müll lassen wir mal, wie es ist. Was haben wir noch? Verkehr. Da haben wir eben einfach hier ein bisschen die Problematik wegen dem Businesspark. Aber der will uns dann eh irgendwie ein bisschen umbauen. Ich werde eigentlich ein bisschen wegkommen da von dem Ding. Verschmutzung. Bei alle sehr hoch. Lärmbelastung. Auch recht hoch halt hier, logischerweise. Feuersicherheit niedrig, okay. Also, was wir sicher brauchen, ist in dem Fall ein neues Feuerwehrhäuschen. Neues Feuerwehr, Notfalldienste. Feuerwehr, hier. Dann machen wir den hier. Den Güssel einfach vergraben. Kann man das? Ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Also ich glaube nicht, dass man es kann bei Cities Skylines. Vielleicht gibt's ja, man kann ja später im Spiel kann man ja so eine Raketensituation freischalten. Vielleicht können wir den Müll einfach ins Weltraum schießen. Zum Elon Musk auf dem Mars. Das wäre zum Beispiel eine Option. Gut, also Feuersicherheit. Sollte jetzt eigentlich langsam da ein bisschen raufgehen wieder. Ah, das ist die Gefahr. Ja, egal. Egal, die ist einigermaßen niedrig. Kriminalität 6%. Public Transport. Ganz neues Kapitel, müssen wir uns eh nochmal darum kümmern. Okay. Also die Leute scheinen einigermaßen zufrieden zu sein mit uns. Darum würde ich sagen, ihr wisst, was jetzt kommt. Wir expandieren. Und zwar... Ah, jetzt ist es mir gerade in den Sinn gekommen. Habt ihr gesehen, was hier aufgeploppt ist? Uns fehlt ein Krematorium. Wir müssen irgendwo her mit den Leichen. Wo ist das Krematorium? Was ist das? Gesundheitswesen. Hier, Friedhof. Machen wir einen Friedhof. Vielleicht geht vielleicht sogar noch ein Park durch. Wo könnte man einen Friedhof herbauen? Gefälle zu steil. Hier, da. Machen wir hier Friedhof. So, voilà. Gut. Also, wir müssen unbedingt ein neues weiterbauen. Aber jetzt werde ich das eben eigentlich da ein bisschen schön machen. Und ich habe gedacht, neues Gebäude. Ja. Jetzt habe ich eben gedacht, wenn wir vielleicht hier mit so Tramschienen weitermachen. Ist zwar ein bisschen teuer, he? Oh, wir sind Minus. What the fuck, wieso sind wir im Minus? Oh, wir müssen schnell Pause drücken. Wir müssen... Okay, wir müssen schnell bauen. Wir müssen wieder ins Plus. Was ist nicht gut mit unserem Budget? Was ist nicht gut mit unserem Budget? Aber vielleicht die Straße auf dem Ding ein bisschen aufschrauben. Nein, die Straße ist eigentlich gut. Wir müssen mehr rein. Wieso? Was ist hier so teuer? Strom, Wasser. Wasser haben wir eigentlich easy viel. Wasser können wir ja noch ein bisschen runterschrauben. Und Strom haben wir jetzt eigentlich auch wieder mehr. Können wir auch wieder runterschrauben. Plus 12, plus 66, plus 100. Okay, ja, solange wir im Plus sind, ist schon mal nicht schlecht. Weil dann können wir immerhin hier noch... Da habe ich eben gedacht, ja, jetzt wollen wir eben noch mal eine Kurve bauen, ich denke. Dass wir hier so machen. Und dann machen wir... So. Dann können wir dann hier so richtig Die Altstadt quasi gehen. Und jetzt würde ich aber hier eben so eine Kreuzung bauen. Jetzt würde ich eigentlich hier nicht genügend Geld. Oh. Würde ich dann da, sobald ich genug Geld habe, überbauen. Habe ich jetzt eben gedacht. So. Leben am Limit. Schau, darum bin ich nicht gut in diesem Spiel. Darum bin ich nicht gut in diesem Spiel. Aber jetzt brauchen wir dringendst ein paar Quartiere, wo wir freudige Steuerzahler können dazu bringen, bei uns einzuziehen. Was haben wir denn da für schöne Strässchen? Ich würde jetzt eigentlich gerne mal anfangen, ein bisschen schöne Strässchen bauen. Einfach so eine normale Straße hier. Gut, würde ich sagen, gehen wir doch da hingern. So. Dann machen wir da noch so ein Quartier quasi. So. So. Es sieht schon wieder alles total grässlich aus, sorry. Aber jetzt müssen wir einfach mal ein paar Leute einziehen. So. Machen wir hier so dazwischen, machen wir immer Commercial, dass es nicht zu laut ist. Ich kann auch noch ein bisschen Commercial machen. So. Weil da geht es jetzt ab wie das Zäpfchen nämlich. Da wird jetzt gebaut ohne Ende. Und auch ohne Ende reklamiert, dass der Daniel das Wasser vergessen hat einzubauen. Natürlich schon ein berechtigter Punkt ist, gebe ich zu. So. Schnell schauen, ob alles funktioniert. Jawohl. Es schreibt zwar niemand, darum bin ich mir so unsicher, ob alles funktioniert. Dann habe ich immer so Panik, dass ich irgendetwas falsch mache oder so. Das sieht ja mal ultra hässlich aus. Wer hat das gebaut? Schräg, sind so ein komischer Pfosten, meine Güte. Wieso fahrt ihr da hinten? Da ist ja gar nichts. What the fuck? Oh mein Gott, das ist alles schrecklich. Gut, die Leute wollen wohnen hier. Vielleicht könnten wir hier aus dem so eine kleine Altstadt machen. Weil dann können wir nämlich sagen, dass es hier ein paar historische Gebäude hat, die uns irgendwie gefallen und irgendwie cool aussehen. Die sehen auch noch so ein bisschen alt aus. Vielleicht können wir da später so eine Altstadt draus machen. Das finde ich echt noch eine coole Idee. Funktioniert alles? Ah, super. Da bin ich froh. Das ist auch noch so ein bisschen alt. Da machen wir aus dem auch ein historisches Gebäude. Dann machen wir hier so eine kleine, können wir das später wie so eine Altstadt vielleicht draus machen. Und dann das da auch mal alles neu machen. Irgendwann mal. Gut, wir haben wieder ein bisschen Geld, das ist schon mal nicht schlecht. Gut. Jetzt bauen wir doch da noch weiter, würde ich sagen. Bauen wir ein bisschen gerade mehr. So. So, voilà. Was wir jetzt eigentlich auch noch können, ist mal ein Pärchen irgendwo reinbauen. Ich habe das Gefühl, es würde den Leuten noch passen. Grosser Spielplatz. Machen wir so, hier ist so Breitsch und Lorraine, wo die Leute mit ihren reichen Kindern herkommen und spielen. So, voilà. Gut, dann können wir ein kinderfreundliches Quartier. Wenn kommt die Autobahn? Ja, ich möchte eigentlich lieber keine Autobahn bauen, wenn wir ehrlich sind. Vielleicht, man kann dann nachher, ich kann euch das mal zeigen, man kann dann hier so neue Gebiete kaufen quasi. Und wenn wir dann das hier kaufen, Dann könnten wir da irgendwie an die Autobahn uns anbinden. Aber ich werde das ehrlich gesagt noch nicht. Ich werde mich jetzt da mal ein bisschen auf das fokussieren. Und dafür das ein bisschen schön machen. Boah, hier haben wir ein Hochhaus. Schau mal. Das rädert und schädert da ohne Ende. Schau mal. Oh, da ist etwas nicht gut. Da ist was nicht gut. Also denen fehlt einfach mal an Wasser. Und wir haben... Wahrscheinlich sind wir voll mit Dings. Genau, unsere Abwasser-Dings ist zu hoch. Vielleicht ist das einfach ein budgettechnisches Problem. Wahrscheinlich, weil das haben wir ja vorhin ein bisschen runtergedreht, genau. Drehen wir es wieder ein bisschen rauf. Und dann sollte sich das eigentlich einigermaßen in den Griff bekommen. Gut, genau. Hey, super. Hier jetzt noch ein paar leere Gebäude. Aber das ist der Wandel der Zeit. Wenn die Gentrifizierung ruft, dann kann sich halt nicht mehr jeder ein Haus leisten. So ist das. So ist das. Eine Uhrenbrücke da. Oder eine Uhren stotzige Bitz. Gut, wir müssen schon wieder neu weiterbauen. Das Quartier wieder erweitern. Aber hier stimmt sogar, weil hier ist sogar wirklich so ein bisschen altstadtmässig. Aber wenn wir wollen, dass es wie eine Altstadt aussieht, dann müssen wir ein bisschen weniger gerade bauen. Wenn wir da mal so gegen unten zu. Aber noch nicht zu fest. Kannst du über die Brücke ein paar Häuschen machen? Oh ja, stimmt. Wir machen auch noch ein Wohnquartier. Das ist ein super Input. Merci vielmals. Dann gehen wir da noch ein bisschen rauf mit der vierspurigen Straße. Wenn ich jetzt das... Oh Gott, das gibt so viel Straßen. Ich muss unbedingt den Mod abladen, wo man so kann Straßen copy-pasten kann. Machen wir hier noch so... Da hier kommt jetzt die Lorraine her, natürlich. Das ist der Nordring hier, obviously. Und jetzt machen wir hier noch so ein Wohnquartier, würde ich sagen. Ein neues, günstiges Wohnquartier. So, noch ein bisschen weiter hin, damit wir da ein bisschen effizient können bauen können. Irgendwann können wir die auch anfangen, Hochhäuser und so bauen, aber da müssen wir noch ein bisschen warten. Ja, machen wir mal das, machen wir schön eins nach dem anderen. Wasser müssen wir dann auch noch herbringen und Strom, weiss ich gar nicht, ob der Strom da überlenkt, auch nicht. Wir müssen schnell eine Leitung bauen. Okay, ja, Wasser brauchen wir auf jeden Fall. Jetzt sind wir das gerade so. Sorry für die, die das hart triggert, wenn man die Wasserleitungen nicht realistisch verlegt. Ja, Strom lenkt auch nicht. Aber ist egal, das erschließen wir jetzt neu. Das ist eine neue Erschliessung. Kannst du so ein Lorraine-Bad machen? Ja, ich glaub schon. Müssen wir dann mal schauen, ob wir das können. So. Mach doch noch ein paar Buslinien. Natürlich mit roten Bussen. Ja, das auf jeden Fall. Das ist wahr, ich würde eben... Ja, es ist jetzt, wie es ist. Wir müssen jetzt mit dem arbeiten, was wir haben, aber dann müssen wir... Ein paar Buslinien wären wirklich cool. Ich denke, vielleicht machen wir irgendwie noch das Tram da auf die andere Seite oder so. Irgendwann müssen wir dann mal einen Bahnhof noch anfangen bauen. Ja, ÖV möchte ich eben irgendwie ein bisschen geplant angehen. Aber das ist wahr, wir fangen mal an mit Bussen. Fangen wir an mit Bussen. Busdepot. 30'000 Stutz, oh Mamma mia. Vielleicht bringt es etwas da. Wo machen wir das Busdepot? Hier irgendwie im Stadteingang, keine Ahnung. Ah, kommen die wir hier. Da. Ein bisschen im Industriegebiet. Und jetzt, wie macht man Buslinien? Kann man doch so hier so Haltestellen definieren, oder nicht? Voilà. Also. Ja, machen wir zuerst mal so. Und auf jeden Fall hier muss auf jeden Fall mal ein Bus herfahren. Und dann fährt der da. Dann kann er da irgendwie hier halten, so. Und hier. Dann gehen wir da irgendwie eine Runde ins Quartier machen. In Noels Quartier. Hier. Dann gehen wir da wieder zurück. Machen wir hier noch halt. So. Nein, der fährt einfach mal so zurück. Nein, halt der noch. Hey, wieso fährt der da aussen rum? Das ist eine Einbahnstraße. Keine Ahnung. Aber machen wir hier noch, hier noch. Und der hier noch. Voilà. Da haben wir schon mal eine Buslinie. Da sind nämlich die Leute hier nicht so abgeschottet von der Aare. Oh, die sind nicht zufrieden. Da fehlt's. An was fehlt's? An Wasser fehlt's. Wir brauchen mehr Wasser. Da kommen wir, glaube ich, nicht drum um. Ein bisschen mehr Wasser pumpen. Nein, Wasserverfügbarkeit ist ja mega hoch. What the fuck liert ihr da hinten? Ah, ich das Rohr falsch verlegt. Ah, ja, ihr seid Jammeris. Ihr seid Jammeris. So. Voilà. Ich kann nicht ohne Wasser leben. Ich verdurste nach 72 Stunden ohne Wasser. Das erinnert mich daran, dass ich auch mal etwas trinke. Oh, schau mal, da kommt der Bus. Linien dort wie hier. Das müssen wir natürlich. Natürlich machen wir das Bernmobil-Rot. So, voilà. Bus. So ein normaler Bus natürlich. So. Da ist er. Der Bernmobil-Bus. Wenn wir uns den mal anschauen, wie der da durchs Land fährt. Das ist mehr so ein Überlandbus. He? Das sind eher so Mods runterladen, dass wir irgendwie ein bisschen coole ÖV-Fahrzeuge haben. Das finde ich aber schon noch cool. Ich bin schon ein bisschen ein Nerd, wenn es um das geht. Oh! Oh, da viele Busse. Schau mal, da geht's ab. Du. Da geht's ab in diesem Dörfli da hinten. Oh, schau mal, wie die da am Warten sind. Crazy. Mega gut. Ah, ist cool. Hä? Jetzt fährt er im Kreis. Ah, jetzt ist irgendwie falsch eingestellt. Der geht irgendwie zuerst eine Runde fahren. Das ist irgendwie komisch. Ah, jetzt, Achtung. Wo geht er jetzt her? Hä? Der fährt ja da einmal komplett drum um. Sorry, der hat mega komisch eingerichtet. Wow. Ja, braucht noch so Kaffees wie der Wartsaal. Ja, voll. So. Fährt der da nur im Kreis? What the fuck? Ah, jetzt. Okay. Ja, da habe ich irgendwie etwas komplett falsch gemacht. Aber da geht jetzt auf jeden Fall auf die andere Seite über. Oh, schau mal da. Jetzt so viele Leute, die da auf den Bus wollen. Die sind richtig Fan von ÖV hier in Bern. Das finde ich cool. Und dann fahren wir da rauf zur Noel. Oh, schaut mal, wie es da abgeht in unserer kleinen Stadt. Aber ich brauche auf jeden Fall schon wieder neue Häuser. Wir brauchen schon wieder neue Häuser. Wir brauchen schon wieder neue... Nein, ist zu wenig weit. Mal gerade die Linie da. Bratte. So. Machen wir noch. So und so. Oh Gott, es sieht schon wieder so sieht doch keine Stadt aus. Dann baue ich wieder einfach irgendetwas zusammen. Ah. Egal. Machen wir später. Alles später. Jetzt müssen wir zuerst mal wachsen, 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 wachsen. So. Hier, Kaffees. Oh nein, so. Ups. Nein, oh Mann! Okay, hier sind Kaffees. Hier ist der Wartsaal. So. Wir müssen nämlich all die Leute auch nicht immer in die Stadt überfahren. Das ist auch noch schlau, hä? Hier unter. Da wo die Aare ist, ist Business. So. Voilà. Gut. Jetzt brauchen die natürlich auch noch Wasser. So. Dann noch einmal der Streifen, der fehlt. Strom klappt. Strom kommt da über. Gut. Juti, also. Müssen wir mal schauen, rendiert das hier, was wir da machen eigentlich? Fischfangrouteneffizienz 100%, Frachtlaster in Verwendung 4 von 6, 18 von 26 Arbeiter. Ja, das haben wir jetzt wie nicht als Industriegebiet festgelegt. He? Ich glaube, eben bei der Fischerei ist das irgendwie anders. Und da hinten, wie läuft es da beim Bauernhof? Ah, schau, jetzt haben wir da schon mehr als vorher. Jetzt haben wir da, oh, dann müssen wir den Sonnenaufgang schauen. Voilà, 8 Tonnen. Jetzt haben wir nur noch 52 $ minus. Schaut mal, die Sonne geht auf über Bern. Da wächst unser kleiner Bern. Unser kleiner Bern. Wir müssen uns nochmal schauen, hier, wie da die Schiffli so überspringen. Das ist wirklich lustig, glaub ich. Da! Das ist einfach das nächste Wort. Da kommt eins. Achtung. Warte. Machen wir hier normal schnell und dann machen wir wieder hier. Achtung, jetzt müssen wir schauen. Jetzt. Die gehen da so quasi an die Wall Grind machen. Nein, keine Ahnung, wie das heisst. So, voilà. Und da oben ist so richtige Hochhäuser und so. Wow, crazy. Es wächst und wächst viel schneller, als mir lieb ist. Und das so viele Autos. Oh, was soll das? Müssen wir unbedingt loswerden. Ich weiss, das mit dem ausgehenden Verkehr. Ja. Und da haben wir so richtig an. Boah, da können wir nachher. Wisst ihr, was wir hier machen? Da machen wir hier so einen geilen Club rein. Kann man das als historisches Gebäude festlegen? Das ist doch irgendwie auch cool. Aber kann man es dann irgendwie nicht mehr als Industrie brauchen? Weil hier wäre es doch genau der perfekte Ort, wo nachher so durchgentrifiziert so eine coole so Reithalle herkommt oder so. Hier ist dann irgendwie, machen wir die geile Williams Kartonhalle. Boah, das wäre cool. Jetzt brauchen wir noch ein bisschen Commercial. Commercial können wir sicher irgendwo, haben wir sicher noch Lücken, wo wir irgendwie das ein bisschen einfügen können oder so. Da können wir noch Commercial. Da. Dann haben wir da auch noch irgendwo. Oh, das ist alles schon voll crazy. Schau mal. Da, so bei der Einfahrt machen wir noch ein bisschen Commercial her. So, das hier wird jetzt natürlich die Lorraine. So, das wird die Lorraine hier. Das ist jetzt die Lorraine. Die Lorraine. Und die Lorraine ist natürlich European Suburbia. Oh, ups. Egal. Wieso verlieren die jetzt alle ihr Häuschen? Müssen die jetzt alles ein neues Häuschen bauen? Ist das so Häuser in Lorraine? Voll nicht, aber egal. Ah, da kommen die Leute. Oh, ist so schön! Ich habe mega Freude. Jetzt haben wir hier die. Oh Gott, ist ja so Häuser jetzt in Lorraine wirklich. Schau, so sättige. Das ist 1:1, könnte 1:1 in Lorraine stehen. Und das die Einfamilienhäuschen. Was ist das da für so eine Schlepper? Oh, okay. Ist es gewesen? Googles gewesen, Googles gewesen. Ja, was jetzt all die Leute her? Denen passt das irgendwie nicht mit dem European Suburban Style. Vielleicht muss ich aber zuerst Quartier malen und nachher einzonen. Das wäre wahrscheinlich schlau. Und oh, die Buslinie, das muss ich dann unbedingt noch lösen, das Problem. Schau, jetzt ist ja eh schon das Quartier ruiniert, dann können wir ja eigentlich jetzt einmal ausprobieren, was der European Style ist. Ob European Style, das ist von dem Mod, den ich runtergeladen habe. Ich habe eben schon das Gefühl. Naja, jetzt können wir. Oh la la! Okay. Also, die Lorraine wird wieder neu besiedelt. Jetzt wollte ich hier eigentlich eine Richtlinie festlegen. Für in Lorraine muss natürlich recycelt werden. Das auf jeden Fall. Hier gibt es kontrollierten Drogenkonsum. Oh, wir könnten eine Fähre bauen. Boah, wir könnten eine Fähre bauen auf die andere Seite. Okay, das machen wir nachher. Oder so eine. Nein, Dings gibt's nicht. Kostenloses WLAN. Finde ich auch noch geil, aber lassen wir mal. Ja, machen wir mal das. Jene wird so unser Hipster-Quartier, wo recycelt wird und Drogen konsumiert werden. Vielleicht können wir noch ein kleines Pärkli machen. Weißt du was, eigentlich könnten wir gleich eins von denen löschen, machen wir gleich ein Pärkli draus. Wenn jetzt da eh schon so wenig Leute wohnen. Aber zügeln die wieder her? Nein, jetzt ist eben die Nachfrage nicht mehr so hoch, gell? Okay, das mit dieser Buslinie triggert mich hure hart. Das müssen wir unbedingt ändern. Sorry, aber das. Ah, so. Ja, so ist viel schlauer. Da hat sich das so ein bisschen beruhigt mit den Leuten. Ja, nein, es sind auch immer noch viel. Da müssen wir auch etwas Schlaues bauen. Aber jetzt wachsen wir zuerst mal noch ein bisschen. Das mit dieser ausgehenden Verbindung, das müssten wir auch wirklich mal angehen. He? Sieht fast so aus. Wenn wir mal ein neues Teil kaufen. Wie viel kostet das Teil neben uns? 5400. Ja, das ist echt basically nichts. He? Und da hat es da. Geh mal weg, kleiner Vogel. Jetzt wollte ich mal schauen, ob es da Wald hat. Keine Ahnung. Aber was hat es hier? Agrargebiet ohne Ende. Dafür hat es hier nicht Wald, aber dann könnten wir natürlich hier so irgendwie einen Anschluss an die Autobahn bauen. Aber den Anschluss an die Autobahn bauen, ist eben so das Ding. Das kann ich eben nicht so gut. Was nehmen wir? Was nehmen wir? Ja, jetzt schon noch die. Komm, wir nehmen die da und dann schließen wir das irgendwie zusammen. Und dann schauen wir mal, wie wir das schaffen. Bam. So. Das Bern Empire wächst weiter. Und dann können wir hier uns irgendwie an den Highway anschließen. Gott, das hasse ich. Strassenbau ist richtig mühsam. Okay, der Strom geht uns ein bisschen aus. Wenn wir nochmal ins Kohlekraftwerk bauen, ganz heimlich. Wenn wir das heimlich da hinten ins Industriegebiet pflanzen, dann merkt es vielleicht niemand. So, da ist zweites nebendran. Ja, das gefällt euch nicht. Mir auch nicht. Aber Wachstum. Wir brauchen Wachstum. Wird da die Lorraine langsam wieder. Wie sieht das aus? Sieht das europäisch aus für euch? Jetzt so wirklich, hä? Sieht so aus, wie sich Amerikaner Europa vorstellen. Habe ich jetzt das Gefühl. Dann gibt es Pancakes, Ice Cream, Koi-Fisch, da gibt's alles. Oh, und hier? Oh, da sind die Leute irgendwie unzufrieden. Da fehlt sicher Wasser. Ja, voll. Das sind ab, zack, kann man gleich etwas Neues drauf bauen. Nämlich. Also, ich würde sagen, lol nö. Was ist lol nö? Das habe ich jetzt verpasst. Also das mit dem Anschluss da hinten, würde ich mal sagen, machen wir mal in der nächsten Folge. Was wir noch, könnten wir sogar noch ein bisschen Forstwirtschaft anfangen. American Suburbs. Gell, es sieht aus wie American Suburbs. Es sieht überhaupt nicht europäisch aus. Egal, die Lorraine ist jetzt unser American Suburbs. Okay, das hier vielleicht. Warning. Experts Warning. Predict an earthquake could hit the area soon. Oh Gott. Fuck. Oh Gott. Oh Gott, können wir noch etwas bauen? Oh Gott. Was, oh, Scheiße. Oh no. Oh no. Oh. Oh. Was ist das? Okay, ruhig. Ich habe auf Pause gedrückt. Uns kann nichts passieren. Irgendwo gibt es so Überlebenssachen. Hier, da. Katastrophenschutzeinheit. Kleine Notunterkunft. Also, bauen wir da schnell ein paar Notunterkünfte. So, hier eine. Eine in Lorraine, eine in unserer to be werdenden Altstadt. Businessmarkt geht, ich kann auch sterben. Und Noels Quartier. Und jetzt schauen wir mal. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. An earthquake is occurring. Ja, Don't das panic sehe ich. And wait for help if you are in the affected area. Fluchtwege markieren. Ja, ist jetzt wie ein bisschen zu spät, oder? Okay, ist, glaube ich, gar nicht das Richtige, für wenn es Erdbeben ist. Okay, also. Ja, das hat wahrscheinlich ein paar Häuschen zerstört. Genau. Da hinten im Business Park hat es recht gewütet. Okay, aber die bauen das von selber wieder auf, oder? Da brennt es noch. Oh nein, aber unser schönes historisches Gebäude hier, das darf nicht abbrennen. Oh, und in Lorraine haben wir keinen Strom mehr. Ah, jetzt echt der Strommast. Ah ja, voll. Er hat den Strommast umgekultet, würde jetzt der Berner sagen. Muss die Buslinie nicht noch weiter hinten gehen, Lore? Ja, doch schon, aber man macht es schön Schritt für Schritt, eins nach dem anderen. Nein, das wollte ich nicht wollen. Ich wollte eigentlich nur wollen, das löschen. Zack. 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 So. Gut. Muss ich das selber löschen? Die, die Pudi sind. Ich glaube, man kann die gehen. Ah nein, schau, die machen das selber. Aber wir können das schnell aufräumen. Zack, zack, zack. Hier schon. Oh, es brennt überall. Ich glaube, man muss einfach neue Feuerwehr bauen oder so. Alles, was verlassen ist, können wir auch gleich wegputzen. Oh, ups. Oh, und die hier, der hat irgendeine Beschwerde. Nicht genügend Käufe. Oh Mann. Ah Mann, jetzt habe ich das alles gebaut und jetzt will das niemand. Fuck. Ist das, weil wir nicht exportieren können? Ist das darum? Aha, ja, schau, das geht irgendwie nur bis hier.